Mädchen. Nein! Sind Sie sicher, dass Sie mit dem Vorstand telefonieren möchten? Ja. Geht doch was? Wieso hör ich mich selber ab? Hab ihn! Da schmier ich mal wieder schnell wie Kruzifix. Hosen hab ich erfüllt. Herr Schmiedi, das wird halt so fucking legendary, so fucking legendary. War selten ein Stream, das sag ich. Mister Schmiedi, vergeht's gut. Haut der miteinander. Mika, it's time for a new round with a LeBron, with the invincible, unkillable LeBron. Hashtag Map. Map, Map. Ah, grüß euch Gott, wie schauen wir aus? Wie schauen wir aus? Schauen wir gut aus? Ich schau gut aus. Schau ich gut aus? Ja, ich glaub schon. Für euch klangt's. So. Ah, erst einmal, Schmiedi ist schon wieder der Popomann, aber der ist schon seit Wochen der Popomann. Ich glaub, ich weiß das auch. Ich glaub, ich mag auch so ein bisschen der Popomann sein. Ich glaub schon. Habe die Ehre an denen nachher zu. Nein, der Lacher ist auch noch ein Popomann, das zählt nicht. Lacher, servus, Birger. Um einen Stream authentisch wirken zu lassen, müsstest du eigentlich oben ohne haben. Ja, die Überlegungen waren da. Den sind ja nicht da, aber die Überlegungen waren da, aber dann wie wieder bannt und you have to go to Horny Jail. Bonk, Horny Bonks gibt's dann. Dann wird der Stream wieder gesperrt wegen sexuell erregenden Man-Boobs. Ja, und haarigen Nippel. Haarige Nippel, Alter. Herr Bürger, vergeht's gut. Hashtag Map. Aufgaben sind sehr viel. This is the plan today. Das sag ich hier. So, haben wir schon wieder, was ist eigentlich los, Alter? Opa, was ist das Nockerbazi? Der Nockerbazi. Eins der besten Wörter auf diesem Planeten ist übrigens Nockerbazi. Herr Gantat! Hunter, so muss ich sagen. Birkbert, auf geht's. Bin ich schon unterwegs? Ah, Bill, vergeht's wieder um 5 Uhr, Alter. Stop it now. Habe die Ehre an an Berner, an Bichler, an den Servus, Servus, an den Drogon, an den GTA Girl, an die Sanja, an den Oberfeldwebel, an den Herrn Hekom, an den Forest Quarter, an den Butterbulldog. Hätte ich jetzt was gelesen. Hashtag Butterbulldog. An den Kanterball, an die Leli, an den Krückel, an den Nitro, an den Grashalm, an den Patrick, 2M2T, an die Steffi B. Muss ich ein bisschen runterscrollen, weil dort Leute schon wieder ausflippen. An den Linus, an den Herrn Anfang, an den Herrn Kürmeier, an den Herrn Krückbauer, an den Like Me, Los Me. Andi, vergeht's gut, Invincible FKK LeBron. Ganz FKK wird nicht, weil ich hab mir Folgendes überlegt. Stiefeln braucht man, sonst verblüht man am Laufen. Stiefeln hilft nicht. Außerdem, nackerte Männer in der Unterhosen in Militärstiefel gelten als sexuell höchst attraktiv. Kann mir das die Damenschaft, die Anwesende, bitte bestätigen? Herr Langding! Serie bei Twitch ist noch die falsche Beschreibung vom Stream drin. Was? Ich bin mir aber sehr sicher, dass ich die heute geändert hab. Aber vielen Dank für die Aufmerksamkeit, oder? Das muss die nicht 1 Euro kosten. Fix letten. Warte mal, da muss ich schnell schauen. Ich hab eigentlich mal. Oh, da ist wirklich noch Mini Montag drin. Tatsache. DayZ, LeBrons Reise ins nackerte Zauberland. Irgendetwas ist Mitglied worden. Ich ruf gleich im Vorstand an. What? Nackert ins Airfield. Das Dumme ist, das hab ich heute schon mal eingegeben, das weiß ich offensichtlich, hat das aber dann nicht gespeichert. Das ist ein bisschen dumm. Fertig. Ups, die Stream-Info konnte nicht aktualisiert werden. Ja, super. Burger. AF, ein schöner Stream. Hallo, vergesst nicht für den Zehner. Brudi, Bussi. Airfield-Bock, da die sagen. Löwensepp, merci dir. Chris 001 becomes a member. So, der Erste kriegt die Böbi-Trete. Das erste Mitglied am Tag kriegt die Böbi-Trete. Hat halt nicht so gut hingehauen, muss ich nochmal üben, wart. Jetzt hat's hingehauen. Vorstand ruf ich auch, wart. Ja, wir haben ja immer noch kein Traumtelefon, ich weiß eh. Ja, Entschuldigung. Ja, bestell mir ein Traumtelefon! Ist mir wurscht, was das kostet! 1000! Ja! Hab die Ehre! Da! Chris, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Danke. Schokomel, du gibst der Ruhe heut. Ich hau dein nackten Arsch, also ich sag das, wie's ist. Ja, schau hier, das geht. Hau ab! ab. Merci dir, Alter. Frauke un Mojo mit der humanen Zahl dran. Wir sans de zwoa geldgeilen Wichser. Passt ihm. Wir san a wieder moidu mit anner Merci dir. kleinen Spende und wünschen eich alle an geilen Stream. Hashtag geldgeiler Wichser. Und mir wünschen eich zwoa Vollgasnarrischen an schönen Stream. Hoffentlich wird das was. Bussi aufs Nussi zurück. Vergelt's Gott für ein Fünfer. Bussi aufs Nussi. Das is a humane Donation, da kann ich damit umgehen. Dankeschön. Limzep, Hashtag Traumtelefon. Das scheiß Traumtelefon, Alter. Ich muss mir wirklich eins kaufen. Aber die Originalverpackten auf eBay kosten halt einfach zwischen 100 und 150 Euro. Und das is halt echt ein teurer Spaß für den Rotz. Aber eigentlich sollte man's tun, ich weiß es auch nicht. Mister Sticks, ein 20er is zwoa, du weißt das, aber wem sag ich das, Alter? Den ganzen Tag auf Discord. Schöne Grieß aus Salzburg. Die geidigen Österreicher schon wieder. Fix letten, Herr Sticks. Grüezi, neu Feier. Fix letten, Alter. Merci für den 20er. 20er is zu viel und du weißt es. Dankeschön. Ich hab auch den ganzen Tag gewartet heut auf das. Ich bin so gespannt. Ich hab übrigens die grandiose Idee gehabt, also mir brauchen Stiefel, weil sonst, wenn man lauft und man hat keine Stiefel noch, dann blirrt man und dann sterben wir halt einfach da dran, das war einfach dumm. Und ein Baseballschläger, weil damit wir halt Zombies umhauen können. Ja, das is wichtig. 4000 km/h, geil, merci für den Zucker. Bernhard, merci für den Euro. Schönen Gruß aus Oberösterreich. Blöd. Geldgeiler Wichser. Nee, das hättest gar nicht dazu schreiben müssen, dass du aus Österreich bist, weil nur ihr mit Ö arbeitet. Ja? Geld, mir sagen mal Geld, ihr sagt Geld. Habe die Ehr, RT Burger. Nico, merci. Schon wieder Neimark. Suff erst mal an Burger schauen. Hashtag Knockout durchs Airfield. Boah, leck, wie geil, dass du's vorliest. Hashtag Knockout durchs Airfield. Herr Bürger, merci für deinen Vierer. Spendenaufruf fürs Traumtelefon. Da brauchen wir keinen Spendenaufruf. Es ist nicht so, als könnte ich mir das Traumtelefon nicht leisten. Aber es ist halt so fragwürdig, wenn ich eine Spenden für so einen Dummschiss raushaue. Soll man's tun oder nicht? Ich weiß nicht. Ich glaub, müssen wir's fast tun. Ich muss mal schauen, was ich morgen los, Alter. Halt nähert auf Airfield. Was, wer? Matthias! Schütze wertlustig, halt, hoff, du bist auf demselben Server. Hallo? Das war so klar, dass du einer daherkommst. Der an den Mega-Abend. Ab geht's MID Herr Langenecker, merci. 4000 Kilometer pro Stunde, Hashtag Nogat ins Airfield, wird sicher FOI, Nogat. I wett drauf, dass Kennt noch jemand das Eisern Nogat? Überlebst, Hashtag Zero Dip, Hashtag Gigal-Dip, Hashtag Invincible, Hashtag LeBron, schönen Gruß aus Oberösterreich. Schöner Gruß aus Niederbayern. Herr Austrian, as always, vielen, vielen, vielen lieben Dank. Ich bin so gespannt, wann das jemals aufhört bei dir. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Vielen lieben Dank, Alter. Hashtag Grüß nach Österreich, Hashtag Lieblingsnachbarn. So schaut's aus. Liebe, merci für den Zwickel. Nudelsalat und ein Bier. Boah, lecker Nudelsalat, ey. Österreich. Lauter Österreicher! Kein Plan! Drop the bass. Kein Plan, merci für die Mitgliedschaft. Vorstand. Ja, ich weiß schon, wir haben immer noch kein Traumtelefon, aber es wird ernsthaft darüber nachgedacht, sich ein solches zuzulegen. Is mir wurscht. Dann telefonier ich halt mit dem sexy Ken und nimmer mit meine komischen Chinesenkinder im Keller. Ja, habe die Ehre. Der Kind, der kann vielleicht schreiben. Ja, dem geht nicht alle 5 Minuten der Stift aus, du Spacko. Komm, merci für die Mitgliedschaft. So, Leute, jetzt chillt's ein bisschen. Komm, runnerkommen, runner vom Gas jetzt. Okay? Was, wer? Ich komm schon gar nicht, weiß ich, 2 Sekunden nicht auf, dann weiß ich nicht mehr, wo wir waren. Xeno, merci dir! Kauf da an Gustel, Hashtag Alminsfee. Moin, Herr Xeno, merci. Falls ich jemals wieder in den Biergarten darf, dann tu ich das. Glitzi! Mein Name, 10er ist zu viel und du weißt es, weil du auch nicht zum ersten Mal da bist. Fix letten! Ja zum Traumtelefon. Raute geiler. Ja zum Traumtelefon. Ich werd mal sehen, was ich machen kann. Merci dir. Two-Face! Was? Nougat. Nougat mit Haselnuss am Airfield. Herr Rössler, merci für deine 5,50. Hast du eigentlich dein Magazin noch einmal gefunden? Nein, hab ich nicht. Schöne Grüße aus Österreich, woher auch sonst. Sag mal, haben wir eigentlich überhaupt nur Deutsche und Bayern da im Stream? Ah, nur noch Österreicher da! Lauter Geschubste! Grütze, fix! Herr Bürger, merci. Leute, jetzt chillt sie da so gerne, das muss halt. Ja? Ich glaub, dass wir in 5 Minuten ist halt der Stream eh gar. Herr Timburger, ich kannt da dei Traumtelefon daheim irgendwo haben. Ich such mal und wenn's hab, kriegst das. Ist ja einfach, Alter, wenn, dann verkaufst das für 100 Euro auf eBay. Also umsonst nemm ich das net, das kennst du mal schnell vergessen. Also das ist, die Spiele sind einiges wert aus den 90ern. Das ist echt gut. Leute, jetzt chill. Was? Das X3 Remake zocken, das ist echt gut. Das ist dieser Comic-Filter-Shooter, oder? Das hat schlechte Bewertungen, der Devil, aber merci für den Fünfer. Weil ich grad denk, so, Herr Langenecker, wenn ich welche seh, ich nimm's da mit. Ich nimm's da mit. Hör auf jetzt! Was tust denn? Ihr seid lauter Besoffene, hab ich euch das schon mal gesagt? Hab ich jetzt da eigentlich irgendjemand übersehen? Komm, bleib, merci. Biergarage. Ja, entschuldigen Sie bitte, da komm ich direkt in Rage. Mir kannt ma oofach amal an Stream mit ner 80er, 90er Werbung Reaction mocha. Da hab ich aa schon drüber nachgedacht, Herr Stolzer Löwe. Kann man mal machen. Nächste Woch wird sowieso schwierig, sag ich euch, was ist. Also wenn mir heit in DayZ verrecken, dann ist vorerst in DayZ einmal gar. Hä? Es ist das erste Mal, dass ich einen Kommentar gekriegt hab, dass es langsam langweilig wird. Das war bloß einer, ja, oh mein Gott, ist ja scheißegal. Aber trotzdem, haben wir noch nie gekriegt. Und wenn ich, aber dann gibt's noch andere, die sich vielleicht auch denken so, ja, Alter, es ist jetzt der scheiß fucking 12. DayZ-Stream, jetzt kann man mal irgendwas anderes, ich weiß auch nicht, bla bla bla. Darum, da gehört mal Pause gemacht. Ja, das spielen wir mit Sicherheit mal wieder. Mit Sicherheit mal wieder. Vielleicht machen wir auch nächste Woche noch einen LeBron-Gedenkstream, wenn wir wirklich sterben. Wenn wir nicht sterben, haben wir sowieso ein Problem. Und ab Montag in einer Woche gibt's endlich Resident Evil. Und irgendwann im Mai kommt Days Gone für den PC. Das werden wir so dermaßen spielen. Und es kommt Biomutant. Es kommen langsam endlich Spiele noch aus dieser Corona-Scheiße. Endlich haben wir dann irgendwas zum Spielen. Leute, jetzt chillt's halt einmal! Was ist los mit euch? Was, hat's schon wieder das Geld gegeben, oder was? Wer kriegt denn am 28.? Was zur Hölle, Alter? Was ist mit euch? Herr Rössler, vergelt's Gott! Warten wir bis nächste Woche, da kriegen's alle Lohn und drehen wieder durch. Nein! Es drehen jetzt schon nicht durch! Ich weiß nicht, was die Scheiße soll! Hört's auf jetzt! Also ernsthaft, hört's auf jetzt! Alter, ich komm nimmer mit. Herr Rössler, merci. Sam Crowwife, merci. Bayernspätzl, merci. Wölfchen, merci. In Österreich wohnt, Bierkrüge, damit die Mischung passt. Was für eine Mischung passt, Alter? Ein Zehner von einem, der in Bayern geworfen worden ist. Sechsters! Da haben wir doch noch einen Bayern da, der Geld hat. Leute, jetzt hört's auf. I'm serious, bitte. Bitte, bitte, bitte. Florian, Florian, wenn ich schon wieder les, dann krieg ich wieder halber den Herzinfarkt, weil ich eigentlich drei Nuller hint zum Erwarten hab. Kruzifix. Die verdammten Florians. Lacher, merci. Flo, merci. Lacher, merci. Horsti, der jetzt gleich noch kommt, und der Herr Bünger, merci. So, nach dem Herrn Bünger Donation Sounds aus. Und dann wird sie mental auf die zauberhafteste Reise, die jemals aufgemacht worden ist, vorbereitet. Dann krien's alle Lohn und drahn wieder durch XD. Grieß aus Rosenheim, net Österreich, Hashtag bester Mann. Ich bin ein Rasensprenger. Ich bin alles bloß mit Sicherheit nicht der beste Mann, oder? Herr Bünger, merci! In Österreich arbeit. Das ist in Ordnung. Ist, glaub ich, das höchste der Gefühle. Ja, also Österreich auswandern war schon eine Option, tue ich nicht runter. Nachbarn unter die Viewer, lachender Smiley. Herr Bünger, du bist quasi ein Hybrid. Du bist quasi ein Hybrid, kann man lassen. Stoffel, da geht's gut. Hi, du, genau du, servus. Hey, du, nee. Stoffel, merci. So, Schnauze jetzt! So, Phase 1! Phase 1! Wir müssen meinen Streamnamen ändern, sonst bannt uns Twitch wegen dem Scheiß. Und ich kann aber einen Streamnamen nicht ändern, weil's nicht funktioniert. Ich krieg eine Fehlermeldung. Und ich weiß nicht, warum. Zweite Mal, probieren wir's nochmal. DayZ LeBrons Reise ins Zauberfield. Knockert. So, nochmal, nochmal, DayZ, so, fertig. Er lässt mich nicht aktualisieren, Alter. Ich kann einen Twitch-Stream nicht aktualisieren. Voll behindert! Nervt mich! Schauen wir mal, ob wir's über Restream können. Title, DayZ. Vielleicht geht's über Restream, schauen wir mal. Frisst er das? Invalid response from Twitch API. Scheiße, han Twitch-Leit noch da? Hab ich's jetzt komplett kaputt gemacht? Hallo? Hallo? Twitch? Kann sich bitte jemand aus Twitch melden? Hallo? Hallo? Gimpftel, Bimpftel! Und Safety Guido! Was jetzt denn? Sind noch da, passt schon noch. Bei mir schaut's nämlich in Restream so aus, als wär's hier weg. Okay. Aber gut, es geht noch. Ja, dann tut's mir leid. Liebes Twitch-Team, dear Twitch-Team, I have a problem. I can't update the title from the stream. This is not very good. I know you don't like this when I say this is a just chatting stream and then I go here and say I'm playing DayZ. I'm not playing with Daisy, I play the game DayZ. Do you understand this? Sie fliegen. So, damit war das aa geklärt. Gipfel und Safety, Guido. Gibt's gleich, oh, die waren gleich im Duo gekommen. Pass auf, gibt's die Böbi-Trete im Duo. So, merci. Leit, jetzt chillen. Chillen, ruhig jetzt. Phase 1. Mentale Vorbereitung auf die schwierigste Reise, die wir jemals angetreten haben. Phase 2. Erst einmal da in jeden Scheißdreck zumachen. Umschalten. Map! Oh, wir haben heute eine andere Map, schau dir das an. Das ist gar keine andere Map. Man kann da hin und her schalten, wie auf Google Maps. So mit, so wie nennt man das? Topografisch und dann so richtig Landkarten. Very nice. Da fragen mich übrigens die Leute immer wieder. Immer wieder. Was ist das für eine Map? Ich hau euch die jetzt mal in den Chat rein. Ja? DayZ.ginfo.gg. Ist auf einer Website, nicht in-game. Schalten wir wieder um. Wir sind mal was anderes gewohnt. Wo waren wir? Wir haben zum Ende des letzten Streams die Zelter da geloot. An der Stelle haben wir die Straße noch ein bissel weiter gelaufen, so entlang des Flusses. Und dann links in das kleine Dörferl da reingehört und da hocken wir jetzt in irgendeiner Schupfer drin. Ja, da hocken wir in irgendeiner Schupfer drin, wir müssen jetzt straight. Was? Greenscreen? Ah, der Greenscreen hat er eh schon hin. Ha, so ein Dreckteufel, oder? Greenscreen kaputt. Warum? Was tun wir? Wir laufen Südwesten der Straße entlang, dann an die Gleise entlang. Dann dürfen wir beten, dass uns nicht wieder irgendein Bär da schlagt oder so, bis wir an die Brücke kommen. Dann gehen wir fast straight Süden zu dem Wildheisel da. Da legen wir unser Zeug rein und dann gehen wir aufs Airfield. Laufen wir da oben, laufen wir da oben, laufen wir da oben, dann laufen wir komplett nackert, frei über die Landebahn und wieder zurück. Und wenn wir das überleben, Alter, und wir werden noch einen drauflegen, nackert gelangt nicht. Wenn's geht technisch, das weiß ich nicht. Aber wir brauchen Stiefel und einen Baseballschläger, weil uns sonst Zombies da schlagen. Und ich hab mir überlegt, dass wir in die eine Hand einen Baseballschläger nehmen und in die andere eine Rauchgranaten. Und ich glaub, man kann die Rauchgranaten zünden und mit der rauchenden pinken, neonpinken Granaten umeinander laufen. Das kann nur gut werden. Nur. Nur. Und dann werden wir wild brüllend übers Airfield laufen. So schaut's nämlich aus. So, jetzt start ich im Hintergrund mal ganz gediegen das Spiel. So. Das kann ich leider noch nicht vor dem Stream starten, weil irgendwie fangt sich dann OBS und ruckelt und zirkt dann hinten nach und was weiß ich, was da alles fehlt. Da, so. Der Daniel schreibt, na, da despawnt das Zeug. Tja, dann hat er Pech gehabt, der Herr LeBron. Oh, Herr Meier, die hab ich übersehen. Verzeihung. Der ist hier am Start, seitdem du streamst. Grüße aus Schwaben. Herr David Meier, vergelt's Gott für den Zwickel. Dann wünsch ich viel Spaß weiter mit, weil lang wird der DayZ-Stream nimmer gehen. Schmidi, Birger, wann kommt eigentlich der Stream auf Englisch? Hashtag lachendes Smiley mit Freudentränen. Ja, this is a question I can't answer right now, because my English very, very, very nice. Very nice. Ja, Austrian! Oh, fangt jetzt schon wieder das Ruckeln an? Are you serious? Bitte nicht. Auf alle Fälle ruckelt der Matthias seine Spende. Und zwar wie Hölle. Aber ich zieh noch nicht nach. Bitte sagt es in meinem Chat, wenn ich auf einmal das Ruckeln anfang. Matthias, merci für den Drilling. Leck, bist du noch weit weg. Na, nimm dein Zeug mit, ich brauch meine Slugs. Ruhe jetzt! Hau ab! So, ich drück jetzt da auf Spielen. Dann schauen wir, bis der Ladescreen kommt. Und dann schauen wir mal gut aus, Alter. Was ist jetzt da? Ja, bitte. Geht doch. Wo ist Map? Wieso seh ich kä Map? Hallo Map. Map, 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 Map. Ja, geht doch. So, wunderschön. Map! So, weg, weg. Ein Austrian hab ich überlesen. Wo? Wieso hab ich die überlesen? Hab ich die überlesen? Muss ich luaren. Wo hab ich die überlesen? Den 30er hab ich doch gesehen, is da noch was gekommen. Die so, kein Plan, Matthias, Devil Deluxe, merci, Tim Bürger, Two-Face, merci, Glitzy, Xeno, merci, merci, merci. Rössler, Herr Heim, kein Plan, Dark Sound, Herr Austrian. Der einen schönen Mittagabend, geht zu 4000 km/h, noch nicht. Doch, das hab ich schon gesehen. Wird sicher voll die Gaudi, ich wett drauf, dass du überlebst. Da bin ich gespannt, oder? Da bin ich wirklich gespannt. Giga Depf, Invincible, LeBron, schönen Gruß über Österreich. Hab ich schon gesehen. Aber ich hab's noch mal angeschaut. Bussi aufs Nussi, merci dir, Alter. So, Leute, wir haben da. Sticks, hör auf jetzt mit deiner Zehnerschmeißerei, Kruzifix. Bist du noch deine Streams heiser oder ist deiner Stimm das Gschroawerk wurscht? Das is, also ganz unanstrengend und is net. Das is das erste Mal, dass es jemand fragt. So ganz unanstrengend is net. Also meistens nach die Streams schwitz ich wie eine Drecksau. Und am nächsten Tag red ich net viel. Aber es geht schon, man gewohnt sich dran. Man gewohnt sich dran. So, Leute, eine Ruhe is jetzt. Phase 1. LeBron in der Hocken, Alter. In der Hocken. Kopflampe. Brauchen wir net. Was haben wir jetzt deren? Wir haben so viel zum Fressen. Wir bauen uns jetzt erst einmal ein Essen ein, Alter. Phase 1. Sauber was wegfressen. Sauber was wegfressen. Da tun wir gleich zwei rein. So, Kochtopf, den wir wieder da her. Kurzer Inventarcheck drauf geschissen. Wir brauchen auf alle Fälle unseren Basie mit Nägeln. Der ist wichtig, der ist auch feucht. Ja. Deswegen heißt das Ding auch Lucille 2.0, bloß leider ohne Stacheldraht, aber das ist wurscht. Dann genehmigen wir uns jetzt erst einmal ein sauberes Steak, ein ins Maul, damit wir später, wenn wir da haben, essen wir nochmal eins, dann ziehen wir uns aus und los geht's, Alter. So, ein Gschwoischel, los geht's. Ein Gschwoischel. Hopp, hopp. Schneller. Alter, wie lange brauchst du für ein Steak, du gwamperter Uhu? So. Dann, wie haben wir gesagt? Wir müssen jetzt Südwesten bis zu die Gleise, an die Gleise entlang bis zur Brück. So, aufmachen, Südwesten ist straight aussehen und los geht's. Und dann tät ich sagen, weg mit dem Schund, hoppala, aufstehen, los geht's. Wahrscheinlich gehen wir jetzt auch, es duscht. Es duscht wie Pflack! Das ist mir egal, der LeBron ist ja nicht aus Zucker. Nee, hoppala, Map! Alter! Wo ist der Sound? Map! Schon, erste Sekunden, gleich mit Map vergessen. Nice. Oh, da Zombie. Zombie Sepp. Zombie Sepp. Schleicht man vorbei. Schleicht man vorbei. Was man vielleicht einmal testen könnten, ist, ob man's abhängen kann. Das wär ganz interessant fürs Airfield. Matthias! Aber du könntest ja vom Turm deine Splittergranatenwerfer natürlich erstmal die Zombies triggern, mal schauen, was passiert. Ich sag dir, wie es ist. Ich hab offstream, also bevor wir mit DayZ angefangen haben, da wo's mich privat getriggert hat, waren wir mal auf dem Airfield, und da waren wir genau 1 Sekunde in dem Turm, dann ist der erste Schuss geflogen. Einen Teufel werde ich tun und in den Turm aufgehen. Titel lässt sich nicht ändern. Ja, Leute auf Twitch, I'm sorry. Ich weiß, da steht Mimi Montag drin. Ich kann den Titel nicht ändern. Ich weiß nicht, warum. Ich sag's euch, wie es ist, ich weiß einfach nicht, warum. Alter, so duscht hat's aber auch noch nie. Schau dir mal das an. Ein totaler Nebel und eine totale Duscherei, oder was ist denn da los? Da schießen wir gleich noch. Nein, nix, da schießen jetzt. Da kommen noch 15 andere Zombies. Währenddessen ein guter Punkt. Wir können mal einen Muni-Check machen. Also auf alle Fälle in der Mosin haben wir fünf Schuss drin. Das passt ja. In unserer USG 45, was für mich eigentlich ein UMP ist, wenn ich das so sehe. Da, das drum da. Schaut für mich eigentlich viel mehr aus wie so ein UMP. Aber da haben wir mit Sicherheit irgendeinen waffennarrischen Österreicher, der uns da weiterhelfen kann. So, haben wir da schon an der Brück? Alter, das geht aber schnell. Brudi, das geht aber schnell. Ist das schon die Brück? Und vor allem, worüber führt die? Ist da ein Fluss? Is there a lake? Oh, Panzer of the Lake, tell me your wisdom. Ah, you're gonna die today. Jetzt pass auf, müssen wir Map, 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 Map. Das war offen. Ah nein, da kann zwei Brücken. Langsam, Birger, nicht vorschnell, müssen wir zur zweiten Brück. Hab ich übersehen. Hashtag Map. Müssen wir zur zweiten Brück weiter. Der Lilly schreibt: Nimmst du deine Guns mit? Nein. Keine Guns. Austrian, jetzt. Vor die zwei Donos vum Matthias war die mei. Ah, da, mit em Voice-Chat wie ein Hecht. Entschuldigung, ich hab's übersehen. Wir gehen in den Voice-Chat. Tab war's, glaub ich, gell? Nein, nicht Tab. Dauershift. Caps Lock. Sieht man das irgendwo? Alter, das war, ich sag's selber, das war ein brutaler Helchschrei, sag's selber. Also ich dät mich vegeln, wenn ich ein Helchin wär. So, wie das ist. V wie Voice-Chat. V ist der Voice-Chat, das stimmt nicht. V ist bei mir Perspektivenwechsel. Der Carsten Martens kommt einer, schreibt: „Guten Abend.“ Kommt wahrscheinlich grad einer und hört, sagt, was, denkt sich so: „Oh geil, DayZ-Stream.“ Kommt einer und dann so. Ah, Carsten, welcome to the squad, Alter. So, wo ist jetzt die zweite Brück, du Spacken? Ja, da vorn schauen wir gut aus, da vorn schauen wir gut aus. Schaut aus wie die Landauer Buckelbrück, schau. Ja. Und dann müssen wir straight Süden, aber nicht ganz Süden, da müssen wir jetzt ein wenig ausloten. Ja, da werden wir ein bisschen in die Richtung loten. Loten. Loten und looten. Looten und loten, Alter. Looten und loten. So. Map! Und dann dät ich sagen, so, wir haben jetzt genau da. Und jetzt gehen wir so, ja, 45 Grad Winkel nicht. Aber ich dät sagen, ja, das ist schon ein ziemlich genauer 45 Grad Winkel Südwest, Alter. Aber ein bisschen mehr, ich kann's gar nicht sagen, ein bisschen mehr Süd als West. Das heißt, außer mit dem Kompass gehen wir Südwest, straight so, aber ein bisschen mehr Süd, genau in die Richtung. Easy peasy, lemon squeezy, Alter. Ah! Map! Map, map. Entschuldigung. Das wird sich nie aufhören. Jetzt haben wir 10 Streams und ich vergiss sie jedes Mal. Matthias, merci für den Euro. Ja, Herr Austrian übrigens, merci für deine, das muss dich nicht jedes Mal, was weiß ich, wie viel Geld kosten. Stop it, please. Matthias, sei doch froh, dann steht die keiner, was, dann sieht die keiner so leicht. Am Turm ist noch nichts los. Bislang einen Spieler gesehen, der ist aber nördlich weg. Aus welcher Richtung kommst du? Du schaust doch zu! Aus welcher Richtung komm ich, was? Das ist doch gelogen, die Frage. Los, meh! Jetzt ist erst einmal Phase 1, jetzt müssen wir erst einmal unseren Bären vorbeischleichen. Ha? Mal sicherheitshalber nochmal einröhren. Also ich, wenn ich ein Helchin wär, ich wär leicht feucht zwischen die Hufen. So, der ultimative Test war, oh, wir haben so an einem See. Moment, wollen wir mal schauen, wo ist der See? Sehen wir da irgendwo einen See? Ich seh da keinen See. Seht ihr da einen See? Das ist doch da. Da muss doch irgendwo theoretisch ein See sein. Das gibt's ja nicht. Ist das da vielleicht irgendwo? Wir haben aber von da losgelaufen. Das macht überhaupt keinen Sinn, oder? Das macht überhaupt keinen Sinn. Ne? Ne? Müssen wir weiter. Sicherheitshalber, Sicherheitsblick auf den Kompass. Ja, das passt schon. Vielleicht wieder ein bisschen rechts. Und weiter geht's. So, wir sind mal trägnass. Müssen wir das Gewand eh ausziehen. Der Bär grillt so. Entschuldigung. Map! Map, map! So, weiter geht's. Also wir haben jetzt rechts vom Fluss. Mal schnell schauen, rechts vom Fluss. Ja, schon rechts, ja, wir haben schon richtig auf so einer großen offenen Fläche, ja, das passt schon. Lauft man weiter, findet man schon. Findet man schon! Kennt man schon. Es wäre übrigens, wenn man wirklich, soll man ein LeBron-Gedenk-T-Shirt machen? Wenn ja, gibt's zwei Versionen. Einmal mit dem ursprünglichen Motiv und einmal mit der Map drüber. Das war eigentlich unfassbar gut. Oh, da ist eine Straße, da ist eine Straße, da ist eine Straße. Muss ich schauen, wo war denn da eine Straße? Ah, okay, das ist wahrscheinlich die orange Linie, ist wahrscheinlich die Straße. Dann müssen wir wirklich weiter Süd, viel mehr südwestlich, Alter. Viel mehr südwestlich. So, also wer sich das Ding mit der Map kauft, der ist dann für mich ein bisschen geistig verwirrt. Aber der Witz ist's mir wert. Weil es ist wirklich ein guter Witz. Brauchen wir nicht diskutieren, guter Witz. Wer ihn nicht versteht. Ist ein guter Witz. Hätt ich eigentlich nicht verraten sollen. So, weiter im Kontext. Ich glaub, mir haben da schon richtig. Mir haben da schon richtig. Da haben jetzt die Open Fields, ein bissel ein Waldstickel und so. Jetzt schauen wir mal, ob wir da so irgendwo so eine Wildhütten finden. Und ich soll ja da mal wieder, ich hab Grafik vorher mal in Tee gestellt, ich hab das einmal von GeForce Experience regeln lassen. Es schaut wahnsinnig viel besser aus, das Spiel, brutal. Aber Frame Drops as fuck, Alter. Alter, was ist das? Was ist das für Bude? Alter, what is this für Bude? Da gehen wir schnell rein. An derer können wir uns orientieren. Die hab ich gar nicht gesehen auf der Map. Wo waren die, Alter? Das war die graue Straße, schreibt der LMG. Müssen wir uns nochmal orientieren. Ich glaub, ich bin irgendwie falsch gelaufen. Müssen wir nochmal einer da und kurz schauen, was los ist. Schauen wir nochmal. Achtung, Map. So, jetzt pass auf. Irgendwo muss da a lonesome Bude stehen, aber wo war denn die? Das da. Das kann bloß das da sein. Haben wir schon so weit da herunten? Alter. Bin ich zu weit west? Dann bin ich zu weit westlich gelaufen. Oder das da? Was ist das da? Nein, das ist so ein Holzschupfen. Jetzt schauen wir mal, was ist das da? Kann man da nachschauen? Nein, der Apfelbaum. Der Apfelbaum ist es nicht. Eigentlich wollt ich da her, das ist aber jetzt auch nicht so schlimm. Gibt's da sonst noch irgendeine Bude? Na, das soll ja der Laster sein. Oder ist das da? Wart mal. Da haben wir! Wir haben total falsch! Bin ich wieder besoffener Uhu! Aber weißt du, was wir da können? Jetzt können wir einen 45-Grad-Winkel Südwest da oben laufen, dann kommen wir an einem Jägerstand vorbei. Da, Jägerstand. Und dann ist da noch eine kleine Bude, die ich gar nicht gesehen hab. Und da drin ziehen wir uns nackert aus. Zuckerl. Dann haben wir 5 Meter neben dem Airfield und dann geht die Party los, Alter. Dann geht die Party los, Alter. Party, Party. So, ausseh, straight 45 Grad Winkel Südwest. Gibt's da noch irgendwas? Ja, eine scheiß Kopflampenkennzeichen, weiß ich nicht. Nein, Kopfeinstecker, was weiß ich denn hier, Alter? So, wo ist fucking Südwesten? Ausseh, 45 Grad Winkel. Haut schon so hin, oder? Ja, so misst man in echt mit dem Kompass, da ist normal so ein Faden drin oder ein Steckerl. Und dann straight da um. So, wir können da schon mal so einen leichten Blick Richtung Airfield erhaschen. Jetzt müssen wir an einem Jägerstand. Ah, das ist doch finster, Alter. Was ist da los? Ich kann nix sehen, Alter. So, da vorn müssen jetzt dann, da haben auch noch einen Haufen Häuser. Da vorn, es duscht wie Hölle! Naja gut, da müsste jetzt halt eigentlich nach Adam Riese dieser Dings kommen. Dieser Jägerstand. Jägerstand? Ich seh keinen. Ich seh aber auch wieder generell nix. Was ist da los, Alter? Ist stockfinster wird's. Regen, schau, hier im Wald regen's weniger. Da ist der Jägerstand, da ist der Jägerstand. Aber wir kommen doch nicht so weit am Jägerstand dran vorbei. Einmal runter. Doch, doch, der ist ganz weit rechts von uns. Passt schon. Passt schon, passt schon. Und dann laufen wir ein bissel weiter westlich. Ja, laufen wir ein bissel weiter westlich. Machen wir jetzt so. Hashtag Map. Also ich seh einen Jägerstand in der Ferne. Ich weiß nicht, ob's ihn erkennen könnt, aber da hinten steht er auf alle Fälle. Wenn wir da jetzt vorbeilaufen, müssen wir eigentlich ziemlich genau auf die Bude kommen. Und dann das Häusl demnächst einmal sehen. Oder mit der frieren wir halt einfach, wenn's so regnet. Oder nicht? Okay, da ist noch. Moment, da ist ein Feldweg. Ja, das passt schon. Und irgendwo entlang dem Feldweg müsste die Bude auf der linken Seite kommen. Irgendwo müsste da dann eine Bude stehen, wo wir rein können. Sticks, was tust denn hier jetzt? Lauf mit deiner Zehnerschmeißerei, Grütze in Alpha! Und nur mal einen fürs Häusl bauen. Was für Häusl bauen? Stop it! Sticks, merci dir, Bussi aufs Nussi. Also irgendwie misst da eigentlich irgendwo e Bude sei. Ich seh keine. Seht ihr eine? Ich seh hier keine. Wenn wir an dem Weg entlang laufen. Doch, da vorne is e Bude. Da vorne haben wir die Bude. Da vorne haben wir die Bude. Bude, Bude. Bude, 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 Bude. So, los geht's. Ab in die Bude. Überprüfen wir natürlich auch einmal kurz, ob das schon die richtige Bude is oder ob ich wieder kreuz und quer sonst wo umeinander lauf. Weil wenn ich jetzt dann ohne Kompass loslauf, wie kann das einmal mit dem Rennen aufhören? Das is ja total lächerlich da. Da frieren wir auf die ersten 300 Meter, aber der LeBron, der is einfach hart im Nehmen. Zur Not nehmen wir unser Heatpad mit und das schüren wir uns in die Unterbuchse, dann passt das. So, was haben wir da? Ein kleiner Schupfen. Jawohl, ein Holzhackerstumpf. Und rein in die gute Stube. Rein in die gute Stube. So. Jetzt wird's interessant. Jetzt müssen wir einmal schauen, was da los ist. Ist das die richtige Bude? Achtung! Map! Ist das die richtige Bude? Ja, wenn das die kleine Schupfen is, ja, wir haben da. Kinder, wir sind da. Das heißt, wir müssen Südwest einfach straight rein, das Airfield verfehlen wir dann nicht. Das heißt, schauen wir erst einmal, in welche Richtung das Südwest ist. Merken wir uns das einmal. Das ist quasi da hinten. Das heißt, merken wir uns, nach Kastel, da grob in die Richtung, kriegen wir dann schon. Hoppala! Grob in die Richtung, hab ich gesagt, halt doch dei Fotzen dann. Map! Und dann passt es. So, Freunde der Sonne, it's time to get naked. Rucksack auf den Boden. It's time to drop our loot. Dann Box. Nein, nein, die haben wir samt der Hosen. Samt der Hosen. Tu die ganze Hosen, schmeißt hin. So. Oh Gott, da ist schon ein Schuss geflogen. Oh Gott, das wird so, oh, das wird so asozial. So, Feldweste. Kann man eigentlich einen Kompass irgendwie mitnehmen? Ich tät so gern irgendwie einen Kompass mitnehmen, weißt schon. Helm, Helm, weg damit. Oder lassen wir den Helm an? Ich weiß es nicht. Lassen wir den Helm an, den Helm lassen wir auf. So, alles geht. Ja, es tut so weh, den ganzen Scheiß da wegzuwerfen. Es tut so weh. Es tut so weh. Dann Jacken, weg. Was ist das für ein T-Shirt, Alter? Wieso kann ich da nicht oben ohne umeinander laufen? So, der Taktikgürtel, der ist sehr sexy. Das Messer lassen wir am Anstocken, das passt. So, Stiefel braucht man, Kampfstiefel braucht man. Brauchen wir nicht diskutieren, Kampfstiefel brauchen wir. Da nehmen wir noch zwei Messer mit. So, kann ich jetzt das Ding irgendwie noch mitnehmen? Wahrscheinlich nicht, gell, sobald ich den Baseballschläger nehm. Tauschen. Wo ist jetzt? Ja, fuck. Das heißt, ich kann halt. Matthias, nimm deinen Kompass mit. Wann kommt denn der zweite Spaß? Wann kommt's denn? Zwei Spieler sind drin. Ich hab's schon gehört. Manu, Grüße von einer Münchner RTB-Besatzung. Birger, bist der Beste, mach weiter so. Hashtag vier Himmelsrichtungen. Nie ohne Seife waschen. Manu, merci für dein Fünfer, Bussi. Leit, Carsten, merci für dein Zwickel. Matthias, Leit, wenn ich jetzt nicht mehr übersehe, jetzt wird's, jetzt, dumm is halt ein bissel, ich möcht halt so gern ein Ding mitnehmen. Ein Kompass. Also das find ich nie wieder heim, Alter. Ich find den nie wieder heim. Da find ich nie wieder her. Wie soll man das machen? Kann man den nicht? Es geht. Ja, das geht! Müssen wir nicht, was passiert jetzt, wenn ich einen Baseballschläger nehm? Kann ich den jetzt nicht nehmen, oder was? Das heißt, ich muss einen Kompass droppen? Okay. Ja, also können wir schon mal schwer davon ausgehen, dass wir einen Kompass verlieren. Kinder! It's time to get swifty. Ab nach Südwesten. Rauchgranaten können wir leider keine mitnehmen. Das hätt ich gern da, aber es haut nicht hin. Wir essen noch schnell was. Essen dän mer noch schnell was. Weil dumm verhungern unterwegs, das is nix. Dust emol e Steak am Bodn hin und e Cola-Dosen am Bodn hin. So, topft der mal wieder da rein. Dosen Cola. Einidüdeln. Rauchgranaten kann ich leider net mitnehmen, sonst müssen die Westen nolassen. So, Steak einfordern. Rauchgranaten kann ich leider net mitnehmen. Ich nemm lieber en Kompass mit, weil sonst find ich nie wieder heim. Wenn mer das wirklich überleben, was ich net glaub. Was ich einfach net glaub. So. Leit, mir sind well prepared. Wish us luck. We're gonna make this. Kompass, net vergessen. Uns friert halt jetzt schon, gell? So, aber das kriegen mer schon. Ich sag, dass mer da frieren, das sag da ich. So, ab nach Südwesten. In diese Richtung, los geht's. Friends of the Sun! Wir röhren wie ein Hech! Und roaßt mer durchs Airfield. Ich glaub, der Regen is schon e bissel weniger geworden. Kriegen mer, kriegen mer, um über die Mauer. LeBron, sportlich wie er ist, los geht's. Aber wenn wir ständig in Bewegung bleiben, dann wärmen wir uns auf. Das geht. Das geht! Es ist zwar stockfinster, aber ich hoff, ihr seht's was. Los geht's, LeBron! Do it! Matthias! Kimm von Süden rei, die sind in der ersten Hütte hinter den Baracken, der Schuss galt mir. Oha! Du, diese Informationen, weg damit. Das ist alles, du, nix. Stop it. Stop it. Ich möcht keine Information, das is wie Cheaten, Alter. Das is wie Cheaten. Keine Informationen für LeBron, das muss er selber regeln. Was haben wir da hinten? Geht da schon was, oder was? Geht da schon was? Ist das schon sehr viel? Ich weiß nicht. Reißen wir mal noch lieber weiter. Südwesten, passt schon. Da muss das Airfield kommen und dann lauft man links im Kreis rundum. Ich schwör bei Gott, wenn mir unseren Loot wieder aufklauben, dann scheiß ich 40 Ratzen. Samt, weiß ich nicht was. Oh, da ist Airfield. We finally found. Sollen wir uns eigentlich auch durchlooten? Sollen wir looten gehen? Looten, ja oder nein? Oder einfach durch? Looten, ja oder nein? Oder einfach durch? Oh Gott, jetzt hört das Regen auf. So, den optischen Schutz des Regens haben wir versäumt. Nur durchgehen. Ein paar schreiben nur durchgehen, ein paar schreiben looten. Was sind wir mit eigentlich? Oh, die Stell kenn ich noch. Ah ja, schauen wir mal. Man sieht's leider nicht, aber ich drück natürlich auf Caps Lock. Ich hoff, dass man meinen Voice Chat hört. Dann müssen wir uns ja ankündigen, wenn wir kommen. So, wo sind wir da? Okay. Jetzt wird's spannend. Da ist ein Zombie. Oh, da sind mehrere Zombies. Oh Gott, wir haben schon einen Pult. Ich lauf einfach davor. Ich lauf einfach davor. Da laufen wir durch. Go away, Zombie Sepp! Go away! Wie kann ich den abhängen? Den kann ich jetzt in der Bude drin abhängen. Pass auf, pass auf, den hängen wir in der Bude ab. Ha, totaler Ersatz bei Easy. Pro Gamer LeBron! So! Birger 1, Zombie 0! Hey, hallo! Hallo, der LeBron ist jetzt da! Wo haben wir eigentlich? Ich muss aufs Flugfeld! Verstehst mich? Da waren noch ein paar Zombies. Oh, da sind Zombies, die triggert man jetzt hoffentlich mal. Warte mal. Machen wir jetzt so. Aha. Oha. Und wieder auf. Ja. Alter, wie viele Zombies sind denn da? What the fuck? Wie soll ich da durchkommen? Geh weg! Ah, da schleicht man sich einfach so durch. Sobald wir den ersten pullen, sperren wir einfach wieder in der Schupf ein. Hallo? Das darf eh net wohr sei, dass ma da so durchschleichen kann. Jetzt pass auf. Mir gehn jetzt auf die annere Seite da und dann fangen ma's Rosen an. Pass auf, pass auf, pass auf, pass auf. Hallo! Hallo! Der LeBron war jetzt da! Ich hätt's gern eini im Popo. Da is keiner. Hallo! Da! Da lauft ma jetzt straight. Das is unmöglich. Es is unmöglich, dass ma mir da jetzt net umlaufen und net erschossen werden. Es is unmöglich. Ich bin da rechts oben aufgeschaut, muss eigentlich jemand runterschauen und muss mich erschießen, das gibt's net anders, Alter. Lauf! Hallo! Hallo! Super krasse Airfield-PvPler, wo? PvP, wo? Ich bin bewaffnet mit einem Kompass. Den kann ich dir da quer in dein Rosettengestell einführen, wenn Sie das möchten. Und ich kann einen Hecht-Brunftschrei. Das hört mir wieder keiner. Lauf! Liebritzel, lauf! Ist unfassbar. Ist unfassbar, Alter. Unmöglich. Unmöglich. Das, wenn du einmal Offstream machst, bist du sofort tot. Sofort. Hallo! PvP, wo? Hallo? Look at me. I am the bait now. Rollkommando! Wenn's Laufen net funktioniert, dann rollen wir uns übers Airfield. Tu es! Tu es! Leit, ich grab übers Airfield, wenn's pressiert. Soll ma in Tower einschauen? Ich weiß aa net! Hallo? Alter, normalerweise, wenn du eine Sekunde stehen bleibst, bist du tot. Hallo? Ich renn im Kreis wie ein Behinderter! Wie ein geistig Behinderter, Alter! Gut, geh ma in Tower. Scheiß drauf, geh ma in Tower! Ich schwör, wenn wir da drin jetzt nicht sterben. Eigentlich sollte man mitten am Flugfeld ein Lagerfeuer machen. Ja, ich hab leider nicht die nötigen Utensilien dabei. So. Ich komm jetzt in Tower. Hello, Mr. PvP, sir. I am armed with a compass and a basie. I can't handle my basiness. I can make sound like a Helch. Do you know what a Helch is? Hello. Da is grad, das gibt's, unmöglich. Unmöglich. Wie kommt man in den Tower auf, ey? Vorne rein, glaub ich, oder? Der Schuss hat nicht uns gegolten. Aber es war Schuss. So, geh. Grab ich ma die Leiter auf, ey. Dummer geht's net. Währenddessen. Krimpfel, Primpfel, Rollkommando. Merci für dein Zwickel. Matthias, merci für den Euro. Sims, merci. Matthias, nochmal merci. Sticks, merci. AG, merci. Leute, ich hab ein paar Leute übersehen. So, jetzt bleiben wir mal da stehen, drehen wir uns ein wenig im Kreis. Hello, sir! Hello! Look at me, I'm a zombie now. Kann man rein wollten? Nein, kann man wieder nicht. So, dann gehen wir da auf. Hallo! I am in the tower now. Can you see me? Ja, was dust denn, du Spacken? Geh rein da. Was hammer da? Da, nimm a 5-Schuss-Magazin, Waffenpflegeset, dei Mama is a Waffenpflegeset. Look at me! I am in the tower now! And make the hell shout! Through the... Kann ma das hernemme? Kann ma das verdammte Radio hernemme? Achtung, Durchsage! Helch an Menschheit, Helch an Menschheit! Tja. Unsterblich, oder? Hello, Sir. Britzel. Bäh. Was? Ich weiß net, was ich noch tun soll, dass ich erschossen wer. Ich weiß net. Lagerfeuer. Die nächste Mission is a Lagerfeuer im Tower. Und a Viertelstund sitzen bleiben und dann gehn mer wieder. Wenn mer da net sterben, kann ich aa kaum helfen. Also es sind definitiv Spieler da, weil sonst dät net so viel geschossen werden. Keiner traut sich in den Tower. Ja, legt sich lieber net mit dem LeBron oder Kind und erschluckt ihn mit dem Kompass, du Mongo. Kannst gar net sehen, oder? Das mach ich genau 3 Sekunden lang offstream und bin sofort tot. Sofort. Da gibt's überhaupt keine Rade net, ich bin sofort hie, sofort auf der Stelle. Da kannst du umeinander gichten wie der letzte Vollidiot und nix passiert. Ich versteh die Frage net. Wahrscheinlich hat der Langenecker alle davongerannt. Wahrscheinlich hat der Langenecker vorher alle umgebracht und ich kann jetzt so durchrennen wie der letzte Depp. So, hammer wieder a Rund. Ja, jetzt probieren mer's noch einmal, was er fehlt, und wenn net, gehen mer zurück aus und dann hammer den absolutären Beweis. Dann gehen mer zurück, holen mer unseren Loot und machen mer a Lagerfeuer mitten auf dem Airfield. Mitten dort, oder? Mitten dort. Wir kommen wieder aussehen. Lass mich aus jetzt! Ich bin lost. LeBron is lost. Wo? Ah, oh, da aussehen. Okay. Na ja. Back to the strip. Aber Loot is aa keiner drin, gell? Gar keiner. Da war jetzt gar nix drin. Also ganz oben a bissel was. Pflegeset, a Klebeband, mit dem erschlag ich die. Ich erschlag die mit dem Panzertape, du Mongo! Oh, der Zombie-Sepp, der Zombie-Sepp. Is da hinten a Spieler? Is der da gelaufen oder is das Zombies? Ich weiß net. Gehen mer lieber wieder auf die sichere Landebahn. Da passiert uns am wenigsten. So. Stellen mer uns schnell da in Sicher. So. Wo hammer mir da? Wo is denn der Tower? Is das der Tower, oder? Ja. Also hammer mir da oder da irgendwo. Da, also irgendwo da. Jetzt laufen mer nordöstlich auf. Dann können mer uns die Militärzelte anschauen vielleicht noch. Dann laufen mer wieder zurück aus. Oder mir gehen jetzt da auf und laufen mer da wieder zurück aus und laufen mer da durch die Häuser durch. Das is mir eigentlich total wurscht, sag ich dir, was is. Map! Das war das Traurigste, wenn mer erschossen werden, während Map off is. Das war das Traurigste. Ich kann net mehr machen. Leit, mehr geht net. Mehr geht net. Es geht net mehr als nackert durchs Airfield zum Laufen. Mehr is net drin. Jetzt gehen mer zurück, holen mer unser Zeig und machen mer a Lagerfeuer. Mitten da. Mitten da, wo mer sind. Mitten da. Und wenn mer das 5 Minuten lang überleben, dann hammer den absoluten Beweis, dass mer unsterblich sind. Is unfassbar. Is unfassbar, Alter. Hallo! Der Helchschrei scheint sie nicht zu interessieren. Tja. Da ich sagen, durch den Bunker, mir können einmal durch so einen Bunker durchschauen. Ich mein, wenn mer schon da sind, vielleicht finden mer die ultimative Todesrasurwaffen, keine Ahnung. Matthias, merci. Einer is noch da, aber ich seh ihn nimmer. Ja, ich hör die Schießerei schon. Tun Sie sich nicht hinunter. Was hammer da? Plattenweste. Nehmen mer mit. Nimmer, jetzt wird's Zeit, ich glaab. Da, Splittergranate, dei Mama is a Splittergranate. Wo is die? Tu das her. Tu die Splittergranaten her. Leg am Ding hin, vielleicht sprengen wir uns selber in die Luft. Wie geht denn das? Warte mal. Wie geht denn das? Haben wir die jetzt geworfen oder da droppt? Haben wir die scharf gemacht oder? Nehmen, in die Hand nehmen. Und dann? Hab ich's einfach da hergeworfen jetzt. Wie wirft man eigentlich a Granaten, Alter? Anpinnen, dann mit G. Wie anpinnen? Ich hab kei Funktion zum Anpinnen. Ah, okay. Aber ich möcht's zuerst werfen, bevor ich's vor mir am Boden hinleg und dann stirb. Lauf! Oh mein Gott! Holy shit, war das knapp! Da, Dosen hab ich gefunden! Ne Batterie! Ui, da war das knapp. Ja, wie wirft man den? Er legt sich bloß am Boden ab, ey. Wo is mein Kompass? Wo hab ich den Kompass hin? Den hab ich da reingelegt. Haben wir da Sturmhelm? Dei Mama is a Sturmhelm! Ja. Leben am Limit. Schleichi, schleichi, schleich. Schleichi, schleichi, schleich. Schleichi, schleichi, schleich. Also kurze Schlaganfälle hat der Lee Brown, das muss man wissen. Für alle, die neu dabei sind. Kann passieren, was haben wir da? Kampfhose. Du hast mehr Kampfhosen her! Nix! Nackert sind wir! Geh weg! Was haben wir da? Benzinkanister, ja, mit dem da schlag ich die. Leute, ich kann jetzt grad nicht aufpassen auf Donations. Dankeschön, ich les nachher alle. Und wenn wir wieder in Sicherheit sind. Bis dahin muss ich diesen Drahtseilakt da noch durchführen. Herbert, merci. Wen haben wir noch? Matthias natürlich, merci. Bayerischer Panzer, merci. Der Lacher, merci. Gaming Arts, merci. Styx, merci. So, da mag ich jetzt schon mal, ich möcht einfach bloß mal sehen, was da so für Loot drin is. Keine Ahnung. Recht viel, der Teufel is nicht drin. Ja, USMC-Jacke, wie schaut denn die aus? Ja, USMC. So. Wir laufen eh schon durchs Airfield auf die andere Seite. Jetzt warte mal, wir müssen ja irgendwie. Das is Südosten, wir müssen eigentlich, müssen wir nicht Nordosten? Also in die Richtung da, ja, passt schon. Passt schon! I'm a Hulk, look at me. Oh, da kann man eigentlich schon hin. Was gibt's da? Hallo? Gibt's da was? Ob's da was gibt, hab ich gefragt. Patrouillenhose! Dei Mama is a Patrouille! Universal-Taschenlampe, mit der kann man auch noch, oh, warte mal, die kann man nehmen, warte mal. Kann man die nicht nehmen? Tauschen. Ah, ich merk mal, wir haben eine Batterie dabei. Dabei haben wir gar keine Hosen an. Es ist so geistig behindert, was mir da. Es ist unmöglich, dass wir noch leben. Es ist unmöglich! Da müssen wir lang. Ist unmöglich. Jetzt gehen wir mal da auf, drehen wir uns im Kreis. Hallo? Gibt's da was? Kann man da ein wenig Wasser schnupfen oder was weiß ich nicht was? Hallo? Hallo? Hätten wir uns fast Haxenbruder, wären wir fast gestorben. Das war's. Ich sag's euch auch, wie es ist, so stirbt der Lee Brown. So stirbt der Lee Brown. Er fällt über den Randstein und bricht sich die Knie und verhungert Dreck im Dreck drin. So schaut's nämlich aus. So, was haben wir denn da? So, jetzt müssen mer uns mal kurz orientieren, wo mer überhaupt han. Damit ich mal weiß, wo mer hinlaufen können. Was hammer da? En taktischen Gürtel, also ich mein, schau an so, Alter, wenn mer mir net wegen sexuellen Erregnisses angezeigt werden, dann weiß ich's auch net. Ich muss mal kurz was trinken, sonst geht der Helch nimmer. Und dann kemmer wieder. Und dann, das heben mer uns für den nächsten Stream auf. Dann machen mer ein verficktes Lagerfeuer. Mitten auf dem Flugplatz. So, wo san mer mir? Map! Ich weiß net, wo mer mir da umeinander laufen. Ah, doch, jetzt weiß ich, wo mer san. Wenn mer da, da han diese zwei runden komischen Dinger da und in derer Hütten han mer drin, oder? Ja, genau. So, von da aus, Alter, mir han fast schon wieder daheim, straight Nordost, 45 Grad Winkel Nordost in unser Bude und los geht's, Alter. Mir mögen uns net mit Gewalt umbringen, Mister Horak. Mögen mer net. Mir mögen nur aufs Limit austesten, ob der LeBron wirklich unsterblich ist oder nicht. So, Nordost! Diese Richtung, Kinder, diese Richtung! Die nehmen wir. Auf Wiederschauen! Rennen! Durch den Wald! Leute, mir haben überlebt. Was soll das? Wahrscheinlich werden wir jetzt 5 Meter vor unserer Bude erschossen. Ich hoff, dass mir richtig laufen. Sonst wird's greislig. Schauen wir mal da nochmal rein. Mal da nochmal. Kommt da nochmal sowas? Bin mir net sicher, ob mir da richtig san. Naja, ausprobieren. Versuch macht klug. Nordost, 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 die Richtung. So, weiter geht's. Ja, kann da sein, dass das das Gebäude ist, an dem ich mich grad orientiert hab. Was haben wir da? Cargohose, schiebt er da. Noch mehr Schuss! Ich hab da lange nicht Referent da hinten grad die ganze Zeit. Du sollst Leute schießen, doch nicht den ganzen Tag donaten, Matthias! Geh noch mehr aufs freie Feld, dann mach ich ein Foto durch mein Visier. Ha, ja. Netter Versuch. Ja. Here we go. Oh, da wird ganz schön geschossen. Ich glaub, der Langenecker hat ein bissel was zum Kämpfen. So, ich komm. Verrennen mer's miteinander. So, sollen wir reingehen? Sollen wir reingehen und sollen wir ein wenig ein bissel, sollen wir reinrandalieren oder was? Alter, da wird ganz schön geschossen, gell? Ich weiß nicht, ob ihr das im Sound hört. Ich hoff's. Der Regen ist relativ laut. Jetzt müssen wir erstmal in unser Bude, Alter. Ab in unser Bude. Das sind 62 mal 39 Fotoapparat. Der neie von Canon. Macht gestochen scharfe Beutel mit leichtem Rotstich. Wir können uns den Schüssen einmal nähern. Ich mag halt aber halt auch nicht einen Langenecker da schießen oder vom Langenecker erschossen werden. Ich glaub auch nicht, dass der Langenecker auf mich schießt, weil sonst wär er schon lang da. Aber unser größtes Problem ist jetzt erstmal die scheiß Bude nochmal zum Finden. Jetzt ist uns, ja genau, jetzt ist unser Zeig despawned. Das war natürlich jetzt fatal. Für die Leute, Achtung! 5 Minuten Noob-Kunde. Was heißt despawned? Genauso wie es, wenn wir den Begriff spawnen schon mal erklärt haben, das ist, wenn halt der Loot, also die ganzen Gegenstände, irgendwo erscheinen, das nennt man spawnen. Und despawn ist genau das Gegenteil. Das heißt, wenn du den Loot da hinlegst, irgendwann denkt sich der Server so, ja, um Zeig zum Sparen, lass mal das Zeig verschwinden. Das ist ein Despawn. Haben wir wieder was gelernt. Noob-Kunde mit Birger. So, wo ist meine Bude? Hallo? Ich sehe hier keine Bude. Wir müssen aber eigentlich schon lang da sein. Heckler und Cannon. Das ist ja, kennst du den neuen Heckler und Cannon? Ja, das ist gut. Aber wenn du grinst, hast du auf einmal ein Loch im Gesicht. Das ist das einzige Problem. Ich weiß nicht so ganz, ob wir da richtig sind. Eigentlich einfach Nordosten. Weiß nicht. So, warte mal. Map. Das heißt, derf halt eigentlich net so weit weg sei. Das is schon Open Field, aber da müsst halt e Straß gewesen sei, die ma überqueren. Da, wenn ma so, genau so schräg da aufilaufen. Da müssen zwei Straßen sei. Ich hab keine Straßen gesehen, sag ich euch, was is. Mehr östlich, schreibt jemand. Ich glaub, ich hab aa das Gefühl. Wenn's is, müssen ma nochmal zu der Straß zurück, das hilft nix. Da, wenn ma uns jetzt verlaufen, ich mein, Essen haben ma noch genug drin. Wärme erzeugen ma durchs Laufen. Da is auf alle Fälle einmal irgendwas Kleines, an dem können ma uns einmal orientieren. Schauen ma mal, ob ma das Ding da auf der Map finden. Matthias, hol dei Zeig und komm wieder zurück, die greisen um mich. Aber durch dei Schreib sind se so gnadenlos ins Fadenkreuz gekommen. Was, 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 was? Also die wissen ja, dass du da bist. Ich brauch zur Orientierung dann ein paar Schüsse in die Luft. Ich komm dann. Schauen ma mal, ob ma ein bissel PvP machen können. Ich hoff halt, ich möcht halt net die da schießen, weißt schon. Das war ein bissel dumm. So, jetzt haben ma da einen Feldweg, der mitten, oder hört der da irgendwann, der hört einfach auf in so einer kleinen Kurve. Jetzt pass auf. Den müssen ma finden. Ist das das da? Kann das der Teil da sein? Nein, mir haben schon viel weiter. Mir haben schon viel weiter. Wo zur Hölle sind ma mir, Alter? Da sind ma aa net. Wo sind ma mir? Das da is unser Bude, wo unser Zeig drin liegt. Was mich fragst, sind ma mir schon da irgendwo, da oben irgendwo. Da muss irgendwo ein Feldweg sein, der einfach aufhört. Da is aber bloß der da. Haben ma da? Da sind ma. Straight Süden. Gefunden! Gefunden! Hagebutten! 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 Jetzt gehen ma PvP. Fordert ma se so aus. Und da bin ich so schlecht, das kannst, weil das Waffenhandling in dem Spiel unglaublich dumm. Kann ich halt einfach net, das is net dumm, man muss sich halt dran gewohnen, aber ich hab mich noch net dran gewohnt, ich hab bloß auf drei Zombies geschossen, das is alles. Unser Platten lassen ma an. Was is PvP? Herr Leiter, Herr Lehrer. PvP heißt Player versus Player. Gilt natürlich nur in Multiplayer-Spielen, also mit Spielen, wo man mit anderen Spielern oder gegen andere Spieler zählt. Und die Abkürzung PvP bedeutet nichts anderes als Player versus Player. Die andere Variante, das Gegenstück dazu ist PvE. Unser Bude! Ist das unser Bude? Ist das unser Bude? Ich weiß nicht. Das Gegenstück ist PvE, Player versus Environment. Das heißt, Spieler gegen die Umgebung. Das heißt, gegen Zombies zum Beispiel. Und gegen meinen Hunger und Durst und den ganzen Scheiß. Und Schnauze, Leute, ja, es hat einen Zeitpunkt bei euch im Leben gegeben, da habt ihr nicht gewusst, was PvP heißt. Also, lasst die Leute in Ruhe, zeigen mir einer lieber, was das ist und gut ist. So! Tja, Kinder, schaut wohl so aus, als wär der fucking LeBron unsterblich. Gehen ma PvP machen. Mit der Mosin. Mit was auch sonst, Alter. Was nehmen ma da mit? Unsere Granaten. Die ma eh net, das müssen ma jetzt vielleicht einmal noch mal ausprobieren, wie man die wirft, Alter. Das war schon nicht schlecht zum Wissen, weil zwei so Splittergranaten, die können schon, mit denen kannst du schon aufhören. So, Magazin weggeschmissen. Das Ding nehmen ma mit, scheiß der Hund drauf. Ja, das da können ma vergessen. Die scheiß Dings werfen ma weg. Unser taktische Westen, drauf geschissen. Können ma den irgendwie mitnehmen? Jawohl, den ziehen ma uns auch da unten einer. Unser Mosin ziehen ma uns da. Haben ma für den Munition? Drei 57er. Matthias! Mach ein Feuer und komm dann zum westlichen Turm, ich lieg oben. Wenn's kommst, schieß, dann weiß ich, dass du's bist. Spieler sind grad außer Sicht, freu mich. Hey, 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 das war nicht der Plan. Das war nicht der Plan. Du sitzt da oben, baitest die Spieler, ich komm von außen und fick die, die nicht im Turm sind. Das ist der Plan. Oh, ich hab schon wieder en Schuss gehört. Hab ich schon wieder en Schuss gehört. Ja, hab des schon gehört. Hab des schon gehört. Also Messer nehmen ma mit, brauchen ma des Messer überhaupt? Des beschädigte Kampfmesser schmeißt ma weg. Des dun ma in Schuh ei. Ja, en Entfernungsmesser nehmen ma noch mit, solang ma noch Platz haben. Dann hauen ma uns einmal e Steak ins Maul. Schauen ma uns einmal die Airfield-Sache an, schauen ma, ob ma mal en Schuss auf en Spieler abgeben können. Und ich werd auf alles schießen. Jetzt geht der LeBron geht jetzt Full Aggro-Mode. Full Aggro. Und wenn ma dann net sterben, jetzt nehmen ma des, die Westen nehmen ma in die Händ. Arschlöcher, die ma sind, die verstecken ma da irgendwo in die Stauen herin. So. Und auf Wiederschauen. So, haben ma irgendwo Munition? Des wollt ma eigentlich schauen. Gibst du mir en Dry Sack? Was haben ma da drin? Nur was zum Essen. Okay, was haben ma da drin? Haben ma irgendwo 3,57er Mun? Nein, nur 7,62er. 7,62er, 5,56er, die haben ma uns halt einmal behalten. Nimm Leuchtspur-Mun, normale 7,62er Mun, die dun ma mit eina, damit ma nachladen können. Ja. Dann dun ma uns aa das Visier ganz auf, damit ma des schnell auf- und abbauen können, wenn ma's brauchen. Ich schieß halt lieber ohne Visier. Da haben ma einfach noch mehr Munition, da haben ma des, ja. Passt schon. Passt schon, passt schon. Schauen ma gut aus. Schauen ma gut aus. Puffen is aufgeladen. En Revolver können ma leider net hernehmen, weil ma kei Munition dafür haben. Oder haben noch Schuss drin? Ich weiß. Oh, da haben noch vier Schuss drin, Alter. Also net vergessen, mit dem Revolver können ma zur Not aa schießen, falls ma, wieso kann ich den jetzt? Ah, okay, muss ich zuerst aus dem Ding rausgehen. Des is jetzt was, ich hab in meiner Muscle Memory. Oh, Kompass, Kompass, Kompass. Den dun ma auf den Vierer, den, was is denn des? Alter, en Kompass hab ich gezogen, du Spacken. So, wir müssen mal wieder südlich einfach. Oder? Schon südlich, ja, einfach südlich. Und dann schauen ma mal. Und dann orientieren ma uns an die Schuss. Ja? Schmeißen üben. Stimmt, kann ma net eigentlich alles schmeißen? Nehmen ma mal en Kompass. Oder nehmen ma mal lieber irgendwas anderes. Nehmen ma mal den da. Kann ma net alles schmeißen? Er droppt's halt auf G einfach. MP in die Kurzwahl. Mei MP hat kei Munition. Ich dät natürlich die UMP hernehmen, aber für die hab ich kei Munition und kei Magazin, leider Gottes. Was soll ich mit der? G nur kurz drücken, okay. Und dann? Nochmal. Na. Warte mal. Wo is denn der? Dann hab ich mein Entfernungsmesser sagenhafte 2,5 Meter geschmissen, wie die Weiber im Sport. Ja? 8 Meter hoch geworfen, 2 Meter weit. Nice. Dann müssen ma nochmal probieren. Und dann? Ah. Also kurz mit G aufziehen, dann auf der Maustasten oben bleiben, dann zieht er auf, je länger der. Nice. Okay. So, stattdessen, statt em Messer, des brauchen ma mal net, des brauchen ma mal überhaupt net da drin, ziehen ma uns die zwei, drei, vier Granaten da unten rein und los geht's. So, Leit, Schluss! Matthias! Was hast alles dabei? Ich will net so lang rausgehen, hab e Repetiergewehr, kurze Schrot und e kurz PK. Ich hab mei Mosin und en LeBron. Merci. Ja. Ich werd mich nur annähern. Ja, ich werd des aus der Distanz beobachten und e bissel luren. Schauen ma mal. Ja? Ich werd net aktiv in dein Turm, ich werd in keinen Turm eingehen, ich werd mich mit Sicherheit auf keinen Fall mit ner One-Shot-Mosin auf en Close-Combat-Scheiß einlassen. Ich werd außen e wenig rundum schleichen, schauen, ob ich was seh, schauen ma mal. Ja? Leit, zurücklehnen, jetzt wird's spannend. Das is das erste Mal PvP in 10 Streams. Schauen ma, was passiert. So, mal kurz e bissel üben. So, ich muss mich nur dran gewohnen, ich hab so hart in meiner Muscle Memory, dass ich Rechtsklick halt. Durch Warzone. Also Call of Duty halt. Und des werd mich das Leben kosten, des sag ich euch gleich schon. Dass ich dran denk, im Eifer des Gefechts, dass ich nur einmal drauf tapp und dann so, ja, und sobald ich auf Shift druck, ah, des ruckelt halt aa so scheißgreislich. Naja. Naja, gut. Schuss kommen aus der Richtung, los geht's. Mit der MP kannst du aber weiter luren. Weiß ich net, was meinst du damit? Leit, ich weiß net, was ich mit der scheiß MP soll. Ich hab kein Schuss dafür. Soll ich ihn da werfen damit? Ich weiß es aa net. Gaming Arts. Dachte grad kurz, es wird a Suicide Run, also bitte net unbedingt F11 drucken. Herbert, schick di mal zum Feier machen, net dass du davor schon elendig erfrierst. Mir erfrieren mer net. Matthias, oder bist deppert, hat's mi jetzt gerissen. Achso, weil wegen die Schuss, das is aber schon 18 Minuten her. Ja, gut. Also, mir nähern uns jetzt langsam den Schüssen und schauen mer mal. Hechbrüll is jetzt aus. Einen letzten machen mer noch. Und dann passt's. So, mal kurz da an das gewohnen. Ich sag's euch, wie's is, ich weiß genau, was unser Tod wird, wenn's zum Kämpfen wird. Nämlich, dass ich instinktiv seit Jahrzehnten beim Anlegen auf Shift druck zum Atem anhalten. Und da passiert halt das. Sollt mer das vielleicht noch schnell umstellen, hä? Machen mer uns die Müh. Machen mer uns die Müh. Ich dät schon sagen. Tastenbelegung kann, ne? Gehen, Rennen, umschalten, ne? Gehen, Modifikator, Steuerung links. Steuerung links is Atem anhalten. Sprintmodifikator is Shift, schnelle Beschleunigung is Shift, langsame Beschleunigung, Luft anhalten is Shift links. Und wo is jetzt Steuerung links? Aber wart einmal, das können mer jetzt eigentlich mal direkt probieren. Ne? Wart mal. Ja, und dann passiert halt das da. Steuerung, Tastenkonfiguration. Geht, was tu ich ursprünglich auf Shift? Linke, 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 Shift links. Sprintmodifikator, schnelle Beschleunigung, langsame Beschleunigung. Ich weiß nicht, was schnelle Beschleunigung, ich weiß nicht, was das soll. Gesten, Leertasten, Tab, Shift links, Zielvisier. Ah, weg damit. Weg! Anwenden. So. Ja, gut, dass mer das so schnell gemacht haben. Das wird wichtig. Ja, das is ganz wichtig. Okay, Kinder. Da haben se ihr Airfield. Boah, leck, Alter. Na ja, dann auf jetzt. Alter, was tut denn er? Verfolgt uns. Das is wirklich nei. Das is wirklich nei, dass se uns da verfolgen. Also die Zombie-Typen, wenn's meinen, dass du da bist, dann laufen se da hin. Das is interessant. Das haben wir jetzt das erste Mal so richtig gesehen, gell? Schön, jetzt lauft er da, wo er gemeint hat, er hat mich gesehen. Das is. Okay, Schnauze halten. Konzentration, Alter. Probieren wir schnell was. Ja, das können wir eigentlich umlassen, vielleicht gewohn ich mich dran. Ja, schauen wir mal. Also, da wird auf alle Fälle fett gekämpft. Mir schleichen uns sneaky peeky an. Hä? Sneaky peek. Sneaky peek. Die sind noch ziemlich weit weg. Ich hoffe, ihr hört das. Ich hoffe, ihr hört das. Wir werden sehen. Mir können halt net viel sprinten, das is so ein bissel das Problem von uns. Und mir haben ja ziemlich fett, man sieht uns halt auf 8 Kilometer, gell? Matthias, was hast du alles dabei? Will ich nicht so lange, also hab ich schon gelesen, ich mein, da war grad noch was anderes. Ich bin ja nicht sicher, ob mir der Matthias einfach nur baitet. Das kann natürlich jetzt auch sein, aber das war lame, das tut er nicht, das hätt er schon lang da, wenn er wirklich da ist. Aber ich glaube, er ist halt wirklich da. Der Herr Langenecker ist wirklich da. Ich schleich jetzt da ein bissel. Ich hoffe, du erschießt einfach mich nicht. Ich mein, du weißt ja, wie ich ausschau. Der mit dem dicken Rucksack, den lassen wir in Ruhe. Den lassen wir in Ruhe. Jetzt gehen wir erst einmal da an die Mauer und betreten wir das Airfield. Das ist einmal das Erste. Gehen wir da die Richtung auf und schauen wir mal, was los ist. Ich werd so dreckig sterben, ich werd mich anstellen wie der letzte Idiot. Ich hab seit 15 Jahren kein DayZ PvP mehr gemacht. Das wird ein Trauerspiel, aber das hilft eh nicht. Ah, hätt ma schon wieder neie Feldwespen gefunden. Na, wenn ma schon da sin, gehn ma halt aber aa looten. Verstehst? Ah, in Token. Wenn jetzt die Tussi da net. Und jetzt Konzentration. Leit, jetzt nix mehr spenden, Ruhe. Ja? So. Oh shit. Ich hör wieder keine Schuss mehr. Ja, weißt, ich luar einfach e bissel, gell? Aber e bissel langsam da jetzt durch. Bissel High Ground. Dann schaue ma mal. Herr Langenecker, winken Sie mal! Und das is jetzt eigentlich das, was DayZ einfach noch in sich hat. Die Spannung von, da kannt jemand sei und kannt uns erschießen. Und meistens sieht er uns halt als Erschter und net mir ihn. Ja, jetzt rennen ma da mal von Bunker zu Bunker und schauen ma, was passiert. Oh, Scheiße. Was is denn mit dem Uhu los? So besuffe! Ja, Herr Mosenmann, bist du gar net nackert, dann war ich einmal 1,5 Stunden früher gekommen. Nackert hat net funktioniert. Also hat halt leider Gottes funktioniert. Jetzt gehn ma full geared und da schießt ma jeden, den ma sehen. So, warum beweg ich mich so? Weil wenn mir jemand zuschaut, dann wart er auf die eine Sekunde, wo ich stehen bleib, und gibt mir einen Headshot und ich bin tot. Und so tut er sich halt ein bissel schwerer. Nachteil, wenn ich mich beweg, werd ich natürlich leichter gesehen. Auch klar. Ja, jetzt, wo ich keine Schuss mehr hör, gehn ma looten, oder? Airfield looten! Bitch! Was hammer da? Pilotenhelm. Was tut noch mehr für die Capri-Hosen? Kann ma das etwa sagen? Ich seh ja keinen schleichen, ja? Seht da keiner umeinander schleichen, brauchst du net auch wieder. Was natürlich auch, hab ich schon ein paar Mal gesagt, jetzt ein bissel dumm is, dass ma net so viel laufen können. Das heißt, wenn ma wirklich irgendwo weglaufen müssen oder schnell Posi wechseln, sonst irgendwas, dann tun ma uns echt hart. Ja, da steht der Zombie-Sepp. Gehn ma da rein, was hammer da so? Lass mich ran, da liegt dieselbe Waffen, die ma schon haben. Bloß in gut. Unsere is abgenutzt. Was is mit derer? Auch abgenutzt. Gibt's kein Magazin net dafür und nix. Sturmrucksack. Kampfstiefel, wie schauen unsere Kampfstiefel aus? Die sind nass. Sag ich dir, wie's is. Die wechselt ma. Messer eingesteckt, Mund abputzen, weiter geht's. Verpackt die, ja, nimm ma mal Mund mit, weil's wurscht is. Was hammer da? Nix, ein Stor. Ja, ich weiß jetzt auch net! Wo sind se denn alle? Hallo, ihr wart da! Warum kriegen ich eigentlich so komische schwarze Ticks? Was war denn das jetzt? Hab ich irgendwas? Nass bin ich und kalt bin ich halt, das is ja net schlimm. Was hammer da? Schwarze Feldwesten. Jagdstiefel. Die sind wenigstens net dreckert, die nemme. Hinter mir! Ich glaub's auch, Bernie. Ich glaub auch, hinter mir. Sag das, was is? Ich weiß net, was mir da sind. Well, well, well. Mistakes were made. Hoppala! Das jetzt eine gute Idee is. Weiß net. Schauen wir uns einmal an. Sag ich doch, hinter dir. Recht hast gehabt, Bernie, nemm ich alles zurück. So. Jetzt rennen wir da natürlich komplett Open Field umeinander wie die Idioten. Ich tät den langen Ecker schon finden, ich weiß, was der westliche Turm is. Lele, du Zipfel-Adam. Aber wir haben da hinten grad was entdeckt. Sieht man, im Ling hat man aber nix gesehen wegen dem Gras. Und da is halt jetzt unser Rucksack total kontraproduktiv. Ich mein, das is Suizid jetzt halt. Ich weiß, dass da hinten jemand is, die Granaten schmeißt sich net von selber. Ich renn doch da jetzt mit meiner Mosin net eini wie ein geistig Behinderter und schau, ob ich den Typen find. Ich mein, was möcht ich denn da? Kannst du vergessen, dass ich da, wenn ich die andere Waffen hätt, dann vielleicht. Ha? Wenn ich zwei Magazine oder drei für unser AK, wenn ich unser AK-Magazin noch hätt, dann vielleicht ja. Was ich halt jetzt da ein bissel schauen kann, is halt, ob ma da drin jemanden, weißt schon, ob ma da jemanden laufen sehen oder schauen sehen. Oder wahrscheinlich schaut uns derjenige halt schon seit einer Viertelstunde zu und denkt sich: „Du Blinder, du bist doch besoffen, was tust denn du?“ Weißt du, was ich dann sag? Ich bin ein Elch! Ja, seh nix. Das is halt jetzt einfach purer Suizid, wenn ich da umirenn. Und geil. Matthias! Such Deckung, die kommen zu dritt auf den Turm zu. Die Rauchgranaten ist von ihnen. Schauen wir mal, wie's aus. Auf welchen Turm? Auf welchen Turm kommen die zu, Alter? Auf welchen Turm? Auf den da? Ich seh gar keinen. Auf was für einen Turm, Alter? Auf den Turm da hinten. Das werd ich dann schon verzeihen. Ich sag das Ganze, ich schieß auf alles, was nicht im Turm ist. Schauen wir Richtung Turm. Konzentration jetzt, Leit, wie war das? Lucky Bergmann, servus, meine Oma ist gestorben, was? Du munterst mich auf. Mister Lucky Bergmann, I'm sorry, I feel you. Mir ist wieder nicht, es muss di net 3,50 kosten. Hashtag Beileid, ab in den Chat. I'm sorry, but that's life. Schön net hinnerlassen. Was es eben ist. So. Freunde der Sonne, ich hab meine Deckung gefunden. Tschüss dann. Ich bin jetzt der Röhrenbra. Der Röhrenbraten. Ich bin der Bratan. Die kommen zu dritt auf den Tower zu. Wie kann dann ich da jetzt von der Seite, ich kann nicht, ich weiß nicht, ich hab se noch net einmal gesehen. Ich mein, wenn die von da hinten kommen, dann überquer ich jetzt einmal das Airfield und platzier mich da irgendwie in der Mitte, vielleicht seh ich was. Ich kann halt keinen Scheiß net laufen, gell. Wenn da die Schießerei anfangt, dann bin ich so gefickt, dass es halt einfach gar ist. Das heißt, ich kann ja bloß kurz sprinten und dann. Ich hab keine Ahnung. Ich seh's halt schon kommen, wir kriegen jetzt halt dann von irgendwo, die haben halt sechs Augen, die rennen zu dritt rum, wenn das wahr ist, aber ich geh jetzt mal davon aus, dass es wahr ist. Und die sehen mich halt lang, bevor ich sie seh, wenn's da rumlaufen, noch dazu hab ich halt tausend Ablenkungen. Chat, Stream et cetera. Jetzt gehen wir mal ein bissel Richtung Turm, vielleicht sehen wir was. Wenn wir was sehen, toll, wenn wir nix sehen, verpissen wir uns. Spät ist es überhaupt? 9:30. Ich möcht einmal gern wenigstens einen sehen. Wir müssen nicht einmal drauf schießen. Einfach bloß einen sehen. Herr Styx, du bist höchstens der Röhrenrucksack. Der Hucksack. Mein Name, Helchsack. So. Pieken wir da mal so ein bissel um. Ich hab immer noch nicht so ganz gecheckt, ist er jetzt in dem Tower? Oder in dem anderen? Das ist der Teil, den ich nimmer weiß, ob's da hinten auch noch einen Tower gibt. Keine Ahnung. Und ich seh auch in dem Tower oben die ganze Zeit da keinen irgendwie umeinander blitzen oder so. Ah, da sind jetzt Zombies. Ich weiß nicht, ob die vorher schon da waren. Und nicht, keinen Ortungsschuss abgeben. Bitte nicht. Das kann ihm eher das Leben kosten als mich. Ich mein, die haben ja nicht so brutal wie der LeBron, die rennen halt einfach nicht übers offene Airfield. Brauchen wir jetzt auch nicht schmatzen. Ich weiß halt nicht, wo, ich bin's halt nicht gewohnt, mich da aufzuhalten und da PvP zu machen. Sonst tät ich halt auch die Wegerl wissen, wie man da rundrum gehen kann und den ganzen Scheiß, wir sehen ja einfach gar nix. Darum tät ich jetzt fast vorschlagen, wir gehen mal jetzt looten und verpissen wir uns. Und dann treffen wir's schon durch Zufall, wirst du sehen. Gibt's da irgendwas? Da vorne liegt was. Können wir das brauchen? Was ist das? Ein Fernglasl? Hau ab. Danke, hey, mir kitzeln die Eier, wenn ich dir so zuschau. Ja, ja. Ich fahr jetzt außer. Ich glaub, ich weiß es. Aber es ist, wie oft das schon Leute dann das Schießen angefangen haben und dann da schießen sie halt daneben und verderben sich und, weißt, ich renn umeinander wie ein Behinderter. Ich renn rum wie ein Behinderter. Das, wenn ich Offstream mach, bin ich in 5 Minuten tot. Der LeBron ist unsterblich. So, können wir ausdiskutieren. Der kann nicht sterben. Das war's. Das war's. Ich nemm jetzt die Feldwesten wieder mit. Gschissen auf die Plattenwesten, weil die kann emol gar nix. Weil wenn keiner auf die schießt, was möchtst mit der Plattenwesten? Verstehst? Verstehst? Dann nemm ich jetzt die Plattenwesten mit und die Plattenwesten wirf ich da in den Dreck ei und Abflug. Kinder. Skaterhelm. Was soll ich mehr mit dem Skaterhelm, Alter? Wir haben es probiert mit allen Mitteln, Alter. Wir haben es probiert mit allen fucking Mitteln. Ich mein, mir können es noch mehr baiten, indem dass ich ihm jetzt in den Kopf schieß. Scheiße passiert, Alter. Oh. Wir können natürlich auch versuchen, dass wir ihn totklicken. Au! Ja, nimm ihn, Basie. Geht einfach. Ja, mir können es noch weiter außerfordern. Noch weiter außerfordern. Nothing's gonna happen. Wo haben wir miteinander erschossen? Wo ist er denn? Sag mal, was muss ich mit der scheiß Mosin eigentlich machen? Muss ich da jetzt mal auf R drücken kurz, oder? Dass er halt noch repetiert. Was haben wir da? Nix. Da hab ich irgendwo noch einen Zombie umeinander gurken sehen. Da, sechsten. Muss ich ihm ins Gesicht schießen. Hilft nicht. Hilft nicht. Ich mein, was soll ich machen? Peng, peng, Motherfucker. Kommt jetzt da mal einer oder nicht? Oder dreht sie wieder alle irgendwo umeinander? Alter, was war das? Hab den Sound bloß ich gehört oder ihr auch? Das war doch Kindergelache. 31, oh, 21:37 Uhr, das muss ich mir nachher nochmal anschauen. Zombie! Headshot! Bitch! So, noch lang gemütlich. Nothing's gonna happen. Matthias schreibt, geh zum Turm und zünd die Rauchgranate, dann kommen se da hin. Warst du das grad mit dem Schuss? Ja, ja. Drei, vier Mal war ich das mit dem Schuss. Hab ein paar Zombies in den Kopf eingeschossen. Warte, da ist noch einer. Damit einmal was passiert da. Oh nein, was ich sonst da sehe. Kommt da keiner? Trenzen sie alle ins Hosenbad vom LeBron. Da die aber auch. So, die sperren wir ein. Komm! Pussy! Oh, oh, nein, einer, einer. Au! Mei, du Hund! Blüht mir jetzt wieder. Haben wir's jetzt wieder geschafft, ja? Wo ist denn der Verband? Da ist der Verband. Ja, Verband her. Ja, gehen wir da was looten. Gibt's da was zum Looten? Nö. Dann gehen wir da rein. Mei, wie oft haben wir früher in dem Gefängnis gekämpft, Alter. Mal verbinden. Erst einmal verbinden. Mal ein Butter bei die Fisch, der Birger zockt anstatt Just Chatting. Mods. Leute, wir wissen es, wir können den Titel nicht ändern. Irgendwas ist hier bei Twitch. So, was haben wir da? Kampfrucksack, 63 Platz, kommt nicht ansatzweise an unseren hin, leckt mir am Arsch. Lecken's mir am Arsch! So, wir kommen da, das ist Free Loot for everybody, oder was? Ich verstehe die Frage nicht. Warum kommt denn da keiner? Ich verstehe die Frage nicht. Oh, was liegt da? 30 Schuss SG5K Magazin. Können wir jetzt endlich da einmal Munition einstecken, oder was? Tun wir das her? Geht das? Nein. Oh. Schade. 30 Schuss, 9 mal 19 Millimeter. Was braucht denn das Ding eigentlich? 45er. Magazin wird auch nicht passen, nehme ich an. Kenn mich nicht aus, gib mir einen Revolver. Ich mach jetzt mal mit dem Revolver am Zombie in den Kopf einschießen, weil's gar nicht mehr genau geht jetzt. Mehr, so, wie hört denn das hin? Ja, geht schon. Was haben wir da? 5,56er Mun. Nimm alles mit. Nimm alles mit, weil's wurscht ist. Oh, ich hab einen Zombie erspäht, den tun wir auch noch schnell weg. Einfach, weil wir's können, Alter. Wo denn? Wo denn? Was ist jetzt? Da gegurkt er. Oh, daneben. Daneben! Kein Pro-Gamer, bitch! Hat's dich schon. Nachladen. Nachladen, LeBron. Nachladen. Easy. So, jetzt nemmen mer den Revolver und schießen mer dem da draußen ins Gesicht. Da, komm, einer mit dir. So, peng, peng, Motherfucker. Damit da gleich einmal klargestellt is, was geschlagen hat. Hast du wenigstens en Mund dabei für mich? Nein. So, kommt jetzt da mal irgendjemand? Was? Das glaub ich nicht. Alter, was? Hacke dabei! Nimmi! Was möchtest jetzt du von mir? Jetzt kommen se alle daher. Schau dir das an. Verrennen mer alle. Ein bissel Schusstraining schadet nicht. Das ist ein bissel Distraction vom Gegner, aber jetzt machen wir mal ein bissel Posiwechsel, weil sonst kriegen wir aufs Maul. Ich war. Sollen wir abhauen? Was sagt ihr? Oder sollen wir da vorne noch reinlooten ins Viech? Ah, den nehmen wir noch mit. Gell, da kenn ich nix. Nicht bewegen. Ja, so, damit Leute ein wenig Angst kriegen. Ja? Damit Leute ein wenig Angst kriegen, damit sie gleich wissen, was geschlagen hat. Verstehen Sie? Zum Turm. Was möcht ich denn am Turm? Da ist ja keiner. Durchlooten tun mer. Das Gebäude da schaut mir gut an. Ich weiß nicht, was da gibt. Schauen wir mal rein. Ich hätt so gern ein Magazin. Ich hätt so gern ein Magazin. Ne, wieder keiner. Ah, das Gebäude, glaub ich, kenn ich auch noch. Da kann man ganz oben auf, das ist aber ein Industrial-Gebäude, das brauchen wir nicht. Da sind Baracken. Oder ist das eine Baracken? Ja. Da schleichen wir uns jetzt rein. So, oder was ist? Los geht's. Schleichen wir uns jetzt einfach gemütlich rein, schauen wir, was passiert. Den komischen orangen Zipfel da, der lenkt unsere Gegner ab, das passt. Jetzt hab ich gemeint, ich hab einen Spieler gesehen, dabei ist der Zombie da hinten. So. Machen wir mal auf da. Grüß Gott beinanner. Ja, grüß Gott beinanner. Zum 40. Mal die gleiche Waffen. Hey, unser Rucksack in Schwarz. Wo ist denn unser Rucksack eigentlich beinanner? Abgenutzt. Sollen wir mal den neuen nehmen? Ich weiß auch nicht, der ist schön schwarz. Nein, den sieht man so weit. Was haben wir da? M4-Bajonett. Das nehmen wir natürlich mit. Was haben wir da? 30 Schuss KA 74 Magazin. Konkame. Was ist da? Ein Vaiga ist so ein Auto-Pumpgun, oder? War auch mal lustig, mit der umeinander zum Rotzen. Funkgerät? Funkgerät, können wir nicht brauchen. Ah, wir lassen uns Zeit. Was haben wir da? Oh, 45er Mun. Nice, die können wir brauchen. Die können wir brauchen. Sonst gibt's nichts darin. Okay. Und jetzt? Die Frage, wir haben eh direkt neben dem Turm. Weißt, wir haben da direkt daneben, Alter. Straight einfach daneben. Und alle pieseln sie sich in die Hosen, bloß weil der LeBron wild in der Weltgeschicht umeinander schießt und Zombies aus dem Leben rennt. Weiß jetzt auch nicht, was ich da davon halten soll, gell? Ja, da ich sagen, schleichen wir uns langsam einmal wieder. Haben wir da? Feldjackerl. 762er Mun, nehmen wir den ganzen Schrott, nehmen wir mit. Den schauen wir heute nimmer an. Wir nehmen mit, was wir mitnehmen können, Alter. Wirst du dann sehen, 5 Sekunden vor. Da ist auf alle Fälle schon mal Tür auf. Das ist schon mal. Aber da waren wir vorher, glaub ich, ja? Da haben wir vorher reingerannt wie die Idioten. Da haben wir vorher nackert durchgerannt. So, können wir noch irgendwas looten? Keine Ahnung. In was für Richtung laufen wir eigentlich? Wir laufen jetzt nördlich. Und nördlich laufen wir jetzt auch aus dem Airfield raus. Sag ich euch, wie's ist. Da laufen wir jetzt noch durch. Wenn wir jemanden sehen, sehen wir jemanden. Wenn wir keinen sehen, sehen wir keinen. So schaut's aus. Gibt's noch ein anderes PvP-Gebiet? Ja, im Grunde eigentlich ja jedes Militärgebiet, wo Militärloot spawnt. Also ob das heut noch so ist, weiß ich nicht, aber wie ich früher gespielt hab, war's eigentlich immer zum Kämpfen in jedem PvP-Gebiet, in jedem Militärgebiet. Das heißt halt, wo halt einfach Militärloot spawnt. Waffen, Munition, Ausrüstung wie dieses Tarngewand, wo die Zombies. Wieso geht denn das Tür nicht auf da? Kann man das nicht aufmachen? Sin doch Leit, das sin doch Container, die ma aufmachen kann, oder? Nein? Okay, oh leck, sin do fett Zombies, Alter. Alter, sin do fett Zombies. Was is denn mit denen kaputt? Ah ja, gibt's do en Loot oder was? 30 Schuss, ka Magazin, I don't give a... Oh shit, oh shit. Die 34.000 Zombies mag ich jetzt ungern. Jetzt hammer a Problemerl. Jetzt hammer a kleines Problemerl. Au. M4. Fallt's zamm, ihr Spacken, ich brauch die M4! Was is mit dir? IQ minus 3! Schaust aus wie a Dimitri, kann ma net helfen. Dimitri, blöd! Oh ja, was is mit dem passiert? Er is einfach in die Luft geflogen. So, weg mit dem Scheißding da! Weg mit dem Schund! M4 nemme ma mit! Bitte recht schön! Dankeschön! So. Tauschen. Kann ma das Visier da auf wieder? Easy, Alter. Die is zwar net gut beinand, aber das is mir wurscht, Alter. Das is mir wurscht. So. Hammer's jetzt noch. Wir führen uns auf wie die letzten Idioten. Jeder Spieler, der uns normalerweise sieht, der lacht sich tot, weil er einfach hergeht und uns verrammt. Aber wir haben so viel Dusel, dass wir ihnen entweder alle unbewusst aus dem Weg gehen oder was weiß ich. Nein, mit 39er Mun. Jetzt in Turm auf, das Waffenpflegeset holen. Sollen wir das tun? Sollen wir noch 5 vor 10, sollen wir noch schnell sterben? Was sagt ihr so? Ab in den Chat. Ab in den Chat! Eine in den Turm und das Waffenset oben holen, ja oder nein? Oh, ich lese nur Ja. Einen mit Nein. Tja. You know what this means. Erst einmal was essen. Tust einmal ein wenig ein Steak essen. Auf den Turm, das Waffenset holen, verpissen. Wenn wir das hinkriegen, ohne zum Sterben. Anschnallen, los geht's. Wie viel Schuss haben wir im Revolver noch? Mit dem kann man sogar auch noch einmal schießen. Munition im Mosin. Jawohl, so. Turm. Vorne ist der Turm. Leute, das kriegen wir hin. Jetzt sag ich nicht, aber das kriegen wir hin. Ich mein, dass die anderen da so Open Field rechts vor mir umeinander laufen, das glaub ich nicht. Schauen wir mal. Konzentration. Hey, Matthias, ich glaub, ich hab di lang nicht gegeben, ich hab di 25 Mal jetzt übersehen, es tut mir leid, aber jetzt wird's brenzlig. Jetzt ist pure Dummheit. Pure Dummheit, was wir jetzt machen. Und merci an der Stelle übrigens mal auch an alle anderen und an die ganzen Mitglieder und an die alten Mitglieder und an die neuen Mitglieder und was weiß ich. Es kann passieren, dass wir in den nächsten 5 Minuten tot sind. Wir werden sehen. Was halt schon geil war, ist, wenn man für die M4 Zombie davor. Wie kimmen jetzt da um mit den 28 Zombies? Kruzifix! E bissel stirben. Ich mag a e bissel stirben. Jetzt sag ich net. Da is wirklich in jedem Container Mun drin, gell? In jedem. In des Gebäude schauen mer a noch ei. Was braucht denn dem Vieh eigentlich für Mun? 5,56, gell? Ja. Und STANAG-Magazine, glaub ich, waren's. Ich hab die net getroffen. Ja, leise keine Zombies triggern, die hören net bloß mir, die hören natürlich a unsere Gegner, wenn's mal. Die Frage is jetzt, was will mer des moachen? Kackendreist über die Leiter, wie mer's vorher a gemacht haben. Kackendreist über die Leiter. Kackendreist über die Leiter, Alter. Und kackendreist über die Leiter verpisst mer uns a wieder. Des darf net wohr sei, Alter. So reparieren mer gemütlich da herum unser Ding. Des gibt's überhaupt net. Unser M4 is beschädigt. Kann mer des net? Muss mer des öfter machen, oder was? Leit, ich kann's nimmer mehrer herausfordern, wie mitten am Turm um mei scheiß Waffen zum Putzen. Jetzt is nur noch abgenutzt schon hin. Mehr geht net. Mehr geht net! Mehr geht net. Aus die Maus, mehr geht net. Jetzt rutscht die Leiter wieder runter. Und wenn mich dann keiner erschießt, dann kann ich ihnen auch nicht helfen. Ich renn mit dem Vieh umeinander ohne Magazin, oder? Jeder Spieler, der kommt rein. Keine Ahnung, oder? Süden oder Norden? Rauchgranaten. Ja, Rauchgranaten ist eine gute Idee. Jetzt pass auf, wo sind die Rauchgranaten? Wo ist die Rauchgranaten? Her damit. So. Professionell wie der LeBron ist, schmeißen wir jetzt da noch die Rauchgranaten oben auf. Na? Entsichern. G. Und los geht's. Wie die Behinderten, Alter. Und jetzt gehen wir Richtung Süden auße, weil wir mir offensichtlich nämlich nächste Woche nochmal weiterspielen. Schauen wir mal. Außer uns erschießen sie jetzt auf die letzten 5 Meter noch. Was haben wir da? Da waren wir vorher schon nackert drin. Ja, Entschuldigung, da war ich nackt. Ich war nackt schon hier. Ich war nackt hier. Was macht der? Ja, leck mich doch am Arsch, Alter. Keine Ahnung. GG, durchgespielt. Ich weiß es ja auch nicht. So, was ist, ich weiß es ja auch nicht. Durchgespielt. Hallo? Ist da jemand drin? Nein? Auch nicht? Okay. Schauen wir mal, was gibt's da so? Vielleicht gibt's da was. Gibt's da was? Hallo? SKS liegt im Eck. Da hab ich schon erspäht. Was haben wir da? P187. Was ist das? Ach, so ein geschissenes Deppenzielfernrohr für die scheiß AK. Was haben wir da? SKS braucht kein Mensch. Braucht ja kein Mensch. Was ist das da? Kampfanzughose. Sollen wir uns mal die Kampfanzughose genehmigen, oder was? Einmal da. Oh, die ist größer wie die Jägerhosen, schau hin. Ja, Jägerhosen, dann müssen wir die wieder ausziehen, die wieder anziehen. So, jetzt haben wir Full Military Mode. Full Military Mode, Bitch, Alter! Schalala! I'm invisible. Bläh. Bläh. Was haben wir da hinten? Zombie-Sepp. Hab ich schon erspäht. Hab dich schon erspäht. Tu dich nicht runter. So, wo ist Süden? Diese Richtung. Okay. Kriegen wir hin. Schauen wir, was da noch drin ist. Grüß Gott. Haben wir da was? Entschuldigung, ich find dem nix. Taktische Unterjacke. Deine Mama ist eine taktische Unter... Eine Bomberjacken ist schon geil. Bomberjacken? Bomberjacken 30, Kampfanzugjacke. Nein, das ist nicht so viel Platz. Hat nicht so viel Platz. Okay. Irgend so ein AKS-Ding, das nix kann. Schauen wir mal. Tja, Kinder. Tja, Kinder, verpissen wir uns wieder Richtung Süden, das hilft ja sowieso nicht. Da haben wir doch vorher einen Zombie eingesperrt da drin, oder? Wo ist denn der hergekommen? Tja. Wir haben alles da. Wir haben alles getan, dass wir dreckert und deppert sterben. Wieso kann man da wieder nicht aufmachen? Irgendwann. Psst. Irgendwann hab ich Steps gehört. Irgendwann, ich hab Steps gehört. Was haben wir da? ATAK Zielvisier haben wir schon. ATAK Zielvisier haben wir schon. Wo ist da der Zombie-Sepp? Irgendein Zombie hat gegackert. Ich hab's genau gehört. Zombie-Gegacker hab ich gehört. Gegacker. Gegacker. Alter, was hat denn der? Der hat die Leuchtaugen, oder was tut er denn? Ja, hinten da, jetzt gehen wir da. Oh, Scheißdreck. Schauen wir mal, ob wir die abhängen können. Das tät mich nämlich auch mal noch interessieren. Ja, ich kann wieder nicht zumachen. Spastenscheiß. Ja, grunz mich nicht voll, du Arschloch. Komm, da sperr ich dich rein. Komm, Mädchen, einer da mit dir. Ja, und pfiat Gott. So, was haben wir da? Da ist auf. So, hat mich die jetzt verloren? Hat mich die jetzt verloren? Weiß ich nicht. Schauen wir mal. Hat jetzt net, nein, hat mich net verloren. Meine Fresse, nervst du unglaublich. Mein Motorrad, mein Gott, die Steuerung von dem Spiel, Alter. Kruzifix, ich krieg en scheiß Schlaganfall. Still no player. Still no players. Ich weiß auf alle Fälle, wo wir uns ausloggen. I found a nice Platzerl. Müssen wir weiterspielen. Was haben wir da oben gehabt? Da hab ich doch alle Zombies erschossen, oder net? Süden. Ah, das ist jetzt Süd, Südost, scheißegal. In die Schupfer gehen wir um. In die Schupfer gehen wir um, bitte! Leute, was soll ich sagen? Was soll ich machen, Alter? Server ist leer, haben alle Angst, als Streamsniper geschimpft zu werden. Ja, glaub ich auch. Es geht ja net dadrum, dass ihr mich da schießt, sondern da han ja fremde Spieler gewinnt, definitiv. Die Rumschießerei und so weiter und so fort. Ja, Matthias! Es kann echt net sein, dass wir mir das Airfield kontrollieren. Ich sitz seit deinem Kommen im grünen Turm westlich am Rand. Deine Granate ist der Hammer. Bleib auf dem Server, dann kemmen's nächsten Mittwoch nochmal probieren. Danke für den Spaß. Immer gern. Ah, du sitzt in so einem Turm außen an der Wand, oder was? The Bavarian Barbarian! Dein Zehner hab ich übersehen, es tut mir so leid. GG, easy noob slash dance, mother. Bavarian, jetzt müssen wir dann Donations lesen, weil ich ziemlich viel übersehen hab wahrscheinlich. Ich war halt einfach, ja, also Leute, was soll ich noch machen? Ich kann halt natürlich hergehen, jetzt schießt mir dann Zombie ins Gesicht mit der letzten Revolverkugel. Mit dem Revolverschießen macht eigentlich schon Spaß. Ah! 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 Karl-Heinz Franz mit den Gummistiefeln, es tut mir so leid, aber es müssen so aggressiv sein. Stop it! Oh, da han noch mehrere. Ah, noch mehrere. Da setzen wir uns jetzt da vorne auf die Lauer, die kommen jetzt da vorne rein. So. Hallo? Kommt net einer. Okay, dann kommt halt net einer. Was haben wir da? Arbeitshose, brauch ich net. Scheiße, da die arbeiten, oder was? Was haben wir da? Wo ist denn der? Hallo? Da drin, oder was? Am Dach oben. Hä? Da drin steckt er. Was tut er denn da drin? Dimitri, блять, was machst du in Öltank? Bräh. Блять. Ja, glitschi, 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 fitschi. Im scheiß Öltank steht er drin. Was haben wir da? Epoxidharz-Kit. Weiß ich net, ob wir das brauchen können. Ich weiß es ja net. Weißt du, wo wir uns aus... Jetzt schauen wir die Schupfer, schauen wir noch rein, ob wir noch was brauchen können. Panzertape in jeder scheiß Schupfer. Da ist er. Dimitri! Dimitri, soll ich die von dem Leid erlösen? Ich weiß es auch nicht, ich schieß den Knirscheiben. Kannst du rauskriechen. Ah, Dimitri, блять! Dimitri, блять! Ah, блять, ich mach dem Ganzen ein Ende. Es tut mir... Entschuldigung, Nachladen vergessen. Und nochmal. Hat er wenigstens was dabei gehabt? Nein. Tja. Da ich sagen, das nächste Mal schießen wir uns einfach selber ins Gesicht. Wie kann man eigentlich Kamera drehen, ohne dass ich mich dreh? Geht das überhaupt? Oh, wo ist denn jetzt mein Mosin hin? Jetzt hätt ma fast noch d Mosin weggeschmissen. Schau mal, das haben wir uns auch noch nie angeschaut. Das tun wir jetzt mal da drin. Was man alles tun kann. Schauen wir mal. F6. Okay, das ist so gradaus hauen. Mit Alt. Ja, ja, ich weiß, dass man mit Alt Kamera drehen kann, aber dann bewegt er seinen Oberkörper und seinen Kopf. Das ist, was tut er? Was genau tut er denn da? Ah, der Teiter, okay. Was tut er auf F8? Was tut er auf F9? Blöd! Was tut er auf F10? F10? Oh, da macht er so. Mal schauen. F11. Habe die Ehre. Wie tut man das wieder weg? Was tut er auf F? War das F11? Tu ich lieber wieder weg. Was tut er auf F12? Oh, Screenshot gemacht. Was tut er auf F4? Was tut er denn auf F4? Blöd! Muss man merken, was tut er auf F3? Ah! Herzerl-Spam ab in den Chat. All love to LeBron. Und was sollen wir da jetzt tun? Bester LeBron. Oh, wir haben unser Gesichtsbandana und unser Brullen vergessen. Ja, ist nicht so schlimm. Alter, sind wir mir brutal, schau und so. Sind das dei PC-Lüfter, die man die ganze Zeit hört? Weiß ich nicht. Das ist der Sound im Spiel wahrscheinlich. Da ist die ganze Zeit so ein Wind und Ding. Soll ich jetzt da sagen dazu? Wieder, es ist so viel passiert und nix. Ich liebe dieses Spiel. Es ist nicht langweilig, obwohl nix passiert, Alter. Müssen wir weiter, was, weiter nach Norden? Wir können uns einmal die Map anschauen. Ja, bevor ich zumach. Wir sind jetzt im Süden in so einer Schupfer. Ich hab keine Ahnung, was es ist. Kann die Schupfer da sein? Bin mir nicht sicher. Oder haben wir aus dem Norden aussehen? Ich hab keine Ahnung, ehrlich gesagt, wo wir sind. Ich sag das ganz ehrlich, ich hab keine Ahnung. Map! Ich hab keine Ahnung, wo wir sind. Kann das da sein? Ja, ja, oder? Da ist die große Scheune. Ja, die kleine. Und das Werkzeugding. Und da haben wir da der Tank, wo wir Dimitri von seinem Leid erlöst haben. Und könnte sein, dass das das ist, aber wir haben doch nach Süden davon gelaufen. Das heißt, das kann eigentlich gar nicht sein. Oder hab ich wieder nicht gescheit aufgepasst? Wie viel Stund ich in DayZ hab? Also jetzt seit 20, seitdem wir halt streamen und vorher, vor 8 Jahren oder so, weiß ich nicht, im Classic DayZ, wo's noch ein Mod war, mit Sicherheit 100, 200, 300 Stunden und so in DayZ Standalone dann 100. Also geht so. Matthias, jetzt ist zum, ich sag euch, was ist, ich weiß nicht, wo wir sind. Ich muss vermuten, dass wir da sind. Wie wir da hinkommen, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Ich weiß es einfach nicht. Aber ich glaub, wir haben da. Da, dort. Keine Ahnung wie. Ah, doch, freilich, stimmt, freilich. Wir haben da runtergelaufen in den Süden, bla bla bla, dann haben wir die Kurven gemacht und haben wir da rumgelaufen jetzt. Und da haben wir vorher die ganzen Zombies erschossen, das geht sich schon hin. Wir haben da. Passt schon. Ja gut, dann müssen wir uns das nächste Mal einen neuen Weg ausdenken, aber was weiß ich nie, wo wir dann hingehen. Wenn uns im Airfield keiner umbringt, dann bringt uns nirgendwo einer um. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß es eben nicht. So, was ist er? Hiermit ist offiziell bestätigt: LeBron unsterblich, Alter. LeBron unsterblich, Alter. Kannst sagen, was du magst, kann mir kommen, wer will. Er hat irgendwas in sich, dass eam alle Spieler meiden. Dass ma koan sehn, dass uns koaner seht, i weiß net. Ist das Gelbe nicht der Autospawner? Ja. Wer hat das geschrieben? Die Bayern GmbH. Das da, jawohl. Also da kann a Laster spawnen. Kann, muss aber net. War jetzt aa koaner da. Den hätt ma gsehn. Ja, keine Ahnung. Dann müsst ma uns irgendwie, i weiß aa net. Da müsst ma uns irgendwie, gehn ma in Richtung Küsten. Das war a Option. Es ist die Frage, in den Süden oder, ja, mir han halt maximal weit weg von der Küsten, gell? Das ist Richtung Osten genauso weit wie Richtung Süden. Mir waren halt im Süden da, da in Vybor, in Kabanino und was weiß ich, Rogowo und so, da waren ma halt noch nie. Das heißt, da kannt ma uns eigentlich obararbeiten. Nächstes Mal nochmal durchs Airfield. Da so, da vorbei hilft sowieso net, da vorbei. Oba noch Vybor, oba noch Putoschka, weiter oba und Richtung Süden, Zelenogorsk, riesengroße Stadt. Da gibt's offensichtlich aa mittlerweile Militärloot, seh i grad, den hat's da früher net geben. Und irgendwann, ja, da war früher irgendwann einmal a Militärgebiet, auf alle Fälle, das weiß i noch, bei Kamenka irgendwo. Das gibt's offensichtlich aa nimmer. Oder da vielleicht a bissel, nein, i weiß net. Tja, auf die Insel. Sollen ma uns die Insel anschauen? Die is halt maximal weit weg, gell? Die Insel da. Hat's da net so a Gfängnis geben? Ja, da is das Gfängnis, oder? Das is das Gfängnis. Da so ganz im Süden. Ja, dann gehn ma Richtung Gfängnis, Alter. Rogowo war i schon. Wo war denn Rogowo glei wieder? Wo is Rogowo? I weiß mittlerweile schon gar nimmer, wo ma überall hier han, Alter. Pulkowo, Pogorevka, Rogowo. Ja, freilich, mir han uns ja da so links vorbeigearbeitet und eigentlich müsst ma nach Osten, da waren ma noch nirgends. Zumindest am Mittleren Osten. Kleiner Tipp, nimm an EpiPen und du kannst a Zeit lang sprinten, ohne Ausdauer zum verlieren. Das weiß i, das weiß ich tatsächlich noch, das geht aa schon immer, aber da is immer Shot dazu. Den hau i mir nämlich dann ei, wenn's zum Kämpfen wird. Mittlerer Osten. Geh direkt ins Gefängnis, gehe nicht über los, ziehe keine 4000 D-Mark ein. Oder mir rennen nochmal durchs Airfield, so lang bis ma sterben. Bissel Action, bissel PvP, who knows. So, Friends of the Sun. Jetzt werden noch a paar Donations vorgelesen, weil die hab i alle übersehn. Und so weit kommt's wirklich nicht, dass i Donations einfach wegignorier, weil das einfach asozial is. Du, Herr Langenecker, du musst jetzt aufhören, weil du nicht jeden Tag da 100 Euro da lassen kannst, du Irrer. Liest einmal. Hätt i jetzt eh da. Das hättst du jetzt sparen können. Liest einmal Doni durch. Tut mir leid für die Leute, die es nicht geschafft haben. Gehen wir auf die Insel und liefern unser One versus One Knockout nur mit dem Messer. Ich bin eher so, mir auf dem Gefängnis oben, ganz oben auf dem Gefängnisdach, praisen ma einmal the Sun, knien uns hier und hauen ma uns einfach selber das Messer in den Schädel. Das is vielleicht der Plan. Schauen ma mal. Merci, Alter. 10 is zu viel. Langsam is 10 zu viel. Stelzer Löwe, merci für den Euro. Andere Dono. Ja, Grüner Turm, es hat so richtig Spaß gemacht. Der Helch-Brunftruf war der beste. Hat ma den ingame gehört? Hast du den einmal ingame gehört? Das tät mich noch interessieren. Bitte schreib's in normaler Chat, nicht per Donation. Nicht per 100. Donation, bitte nicht. Ich weiß es auch nicht. Stolzer Löwe, nimm den Stacheldraht mit. Ich weiß genau, was von das meinst, hab ich übersehen. Hani, merci für deinen Fünfer, Alter. Habe Brützli, jetzt bin ich auch noch da. Was hab ich verpasst? Ja, einiges, Alter. Schau einfach nochmal an. Du, tu es. Trust me, I'm an engineer. Hashtag LeBron. Hashtag 4000 km/h, geil. Hani, merci dir. Schon wieder der Matthias. Es kann echt nicht sein, dass mir das Airfield, das hab ich noch gelesen. Kontrollieren. Ich sitz seit deinem Kommen im grünen Turm westlich am Rand. Ja, da gehören ja mehrere, da haben ja alle 10 Meter grüne Türme. Da tät ich mich übrigens nicht aufhocken, da hast du nämlich keine gescheite Deckung nicht. Und wenn mich nicht alles täuscht, kann man da durchschießen. Mit der panzerbrechenden Moon und mit der normaler SM62er Moon, glaub ich, kann man durch die Blechwand durchschießen. Ich glaub, das war damals so. I weiß net. Bavarian Barbarian, die hab i übersehnen, hab's aber vorher noch vorgelesen, i les nochmal vor. GG, Easy Noob, Slash Dance Motherfucker, LeBron, unsterblich, ab in den Chat. Bayern Sonder MB. I schenk dir jetzt einfach 4 Euro, weil i di super find. Alla, alla! PS, Hirschi! Hirschi! Ruhe, stop it! Herr Bayern Sondler, Mister NB, merci für den Fünfer, das hätt net 5 Euro kosten müssen. Es waren übrigens 5 Euro, net 4. Aber so Unrecht hast net, weil es kemmen bloß 4 bei mir an, weil's der YouTube Superchat is. Kreuzbot, die hab i übersehn. Merci für den Euro. Dere, lass di net stören, wollt nur sagen, i bin aa dabei, jetzt nach der Hocken. Au, jetzt zwack. Vor 20 Minuten. Du bist quasi erst um 10 aus der Hocken gekommen. Das is nix, Alter. Kreuzbot, da müssen wir was ändern dran. I weiß aa net. Schon wieder der Matthias. Spendenaufruf für eine Live-Führung durchs Airfield. Machen wir am Ende nur eine Feier. Es traut sich eh keiner her. Und wenn's du am Rollfeld bist, hab ich dich im Blick. Danke für den Spaß, was ich heut mit dir hab, war mir ein Vergnügen. Hashtag Bussi. I find's jetzt so geil, wir haben uns net einmal gesehen. Er hat den Spaß seines Lebens, ich hab den Spaß meines Lebens. Passt. Zum fünften Mal merci, Alter. Der Bsuffene, merci für dein Zwickel. Kannst du Oettinger kaufen? Kappa. Vielleicht tu i das. Wer weiß das von euch schon wirklich? Schon wieder der Matthias. Mach ein Lagerfeuer her noch und habe aus Schießen auf, sonst krieg ich einen Herzinfarkt. Tja. Haben wir bald Zombies verräumen müssen. Geh zum Turm und zünd die Rauchgranate, das haben wir noch da. Merci, Herr Matthias. Stix, merci dir. Du bist höchstens der Röhrenröhr, den hab i noch gesehen. Lucky Bergmann, servus, mei Oma. Lest ma net nochmal vor, weil wir wollen net alte Wunden aufreißen. Und den Rest, glaub i, hab i gelesen. Leit, vielen, vielen herzlichen Dank. Wir haben ihn immer noch am Leben. Der fucking LeBron. Und wir haben ihn net irgendwie nur halbscharig. Gell? Da braucht mir keiner kommen, wir haben es net halbscharig irgendwie nur da, ja, mach i gscheit und bla. Wir haben eine komplette Runde komplett knockert durch das scheiß Airfield mitten auf der Landebahn. Einfach durchgerennt. Nix is passiert. Wir haben stehen geblieben, wir haben sogar das Rollkommando gemacht. Und währenddessen haben wir sauber umeinander blärt mit der Taste auf Caps Lock. Herr Austrian! Ich hab's gesagt, dass du überlebst. Ich versteh die Frage nicht, Alter. Invincible LeBron. Was willst denn mehr da wie knockert durchs Airfield rennen? Es tät schon noch ein paar Sachen geben. Zum Beispiel ein Lagerfeuer machen. Aber das is halt Suizid, Alter. Das is halt absoluter Suizid dann. Also dann sterben wir. Wenn wir dann nicht sterben, dann ist's lächerlich. Also dann is keiner da. Hashtag Rollkommando. Und dabei wie ein Hechrohr. Dann wieder rausgehst und nur mal full equipped wieder komplett die Vollspaß rundum rennst. Du sagst es, du bringst es auf den Punkt. Ich sag das auch ganz ehrlich, offstream tät ich nicht so umeinander laufen, sondern ein bissel schauen, da tät ich mich wahrscheinlich auch anders bewegen und so. Aber ja. Bloß, dass kein goldener Raum nicht ist, sagst du, es ist. Herr Austrian, vielen Dank. Stop it now, please. War wieder ein voll geiler Stream, bis Montag, gute Nacht. Herr Austrian, das ist das Allerwichtigste. Wenn's dir taugt hat, wenn's euch taugt hat, leave a like. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Dankeschön, I'm serious. So. Ich hoffe, es war unterhaltsam. Für mich wie jedes Mal. Es wird irgendwie immer besser anstatt schlechter und langweiliger. Die 2 Stunden wieder beim vergangen wie nix, Alter. Keine Ahnung. Das Lagerfeuer mitten auf dem Airfield, das machen wir dann im 20. DayZ-Stream. Bitte, ganz wichtig, lasst's mich ruhig wissen, wenn's wirklich dem einen oder anderen langsam langweilig wird. Wir werden weiterspielen. Wir werden looten, wir werden bluten, wir werden Zombies derschlagen. Bloß werden wir vielleicht ein bissel rabiater. Das heißt, ein bissel wirklich einmal ein paar Zombies derschießen, nimmer lang umeinander schleichen und so, sondern wirklich eine ins Viech. Ja, wir werden uns ein bissel drauf anlegen. DAZN Germany. Das war Saugaudi heit, bist der Beste, Hashtag Invincible. Merci für dein Zwickel, Alter. Bussi aufs Nussi. Hab ich gar kein Problem damit, sagt es mal, wenn's langweilig werden sollte. Ich mein, solang ich Spaß hab, ich mag's auch nicht mit Gewalt durchdrücken. Ja, es soll schon auch für euch passen, so ist's nicht. Heit waren aber auch durchgehend 1200, 1300 Leute da. Das sagt mir so, oh nein, das an einem Mittwoch, das sagt mir so viel wie, passt. Herr Langenecker, stop it now! Ja, man hat den eh schon gehört. War der beste Tierruf, den ich gehört hab. LeBron und sein Schutzengel. Dabke, was Dabke? Das hab ich nicht gewusst mit dem Durchschießen beim Turm. Hashtag Glück gehabt, Hashtag danke. Du brauchst dich für nix, ich weiß nicht, für was dich du bedankst, Alter. Versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Ich weiß nicht, für was dich du bedankst. Du bedankst dich für, wie heißt's? Sie, Sir, verneigen sich vor niemandem. Jetzt hör auf, mit dene Beträge umeinander zum Schmeißen. Dankeschön. Ernsthaft jetzt, es langt jetzt wirklich. Löwen Sepp, kenne mer mal zwischendurch mal was anderes spielen? Auf das tät ich gern hinaus, aber ich darf ja net, weil die Leut net aufhören, mit Geld zum Schmeißen. Ja, Austrian, der Goldene mit die 30 is sich net ausgegangen, drum 52. Ach so, ja, dann. Wie hab ich das übersehen können, Alter? So. Merci. Leute, hört's auf jetzt. Kann mer uns jetzt kurz mal drüber unterhalten, wie mer jetzt die nächste Woch noch umbringen, dass bis endlich Resident Evil da is, wo mer mindestens 4 Wochen was damit zum tun haben. Dann lauft nämlich parallel Resident Evil am Montag und DayZ am Mittwoch und a Storyspiel war halt wieder mal was. Richtig. Aber, und ich kann es vollkommen verstehen, wenn dem einen oder anderen langsam langweilig wird, es kommen keine Spiele. So einfach ist das. Es kommen keine Spiele, die irgendwas können und die ich für richtig und relevant für den Stream halt. Ganz einfach. Ab Montag, oder warte mal, ab 7. Mai. Resident Evil erscheint am 7. Mai. Das ist am Freitag in einer Woche. Das heißt, am Montag ist sofort Resident Evil Stream. Sowieso. Absolut, wer dabei noch nicht da war oder vielleicht nei is, ich bin absoluter Resident Evil Fan. Spiel schaut nicht schlecht aus auf den ersten Eindruck. Ich hab die Demo nicht gespielt, ich hab bloß ein paar Videosequenzen gesehen. Schaut sehr gut aus. Spielen wir, natürlich spielen wir das im Stream. Was ist das für eine Frage? Auf das warte ich ja schon die ganze Zeit, seit 2 Monaten. Ja? Und dann ist der Montag auf alle Fälle mal safe. Für mich, also ich gehe von mindestens 8, 10, 12 Stunden Playtime aus, mindestens. So war auch a Simmer damals. Und dann ist der, was haben wir dann eigentlich? Mai, auf alle Fälle durch bis Juni. Im Juni bin ich dann einmal eine Woche nicht da. In der Woche, wo ich Geburtstag hab, da bin ich nie da. Da hab ich immer mal eine Woche frei, sagen wir's so. Das werde ich auch dieses Jahr tun. Dann müssen wir uns irgendwie durch den Juni prügeln und noch durch den Juli prügeln und dann ist im ganzen August wieder Sommerpause, ja, so wie das jedes Jahr der Fall ist. Da ist schon ein bissel hier, so ist es nicht, aber schau, Alter, wie schnell das Zeit eigentlich vergeht. Jetzt ist Mai, Juni, Juli, 3 Monate und dann ist fucking Sommerpause. Ich komm mir immer noch vor, als wär mer grad aus der Sommerpause rausgekommen. Als wär's grad gar gewesen. Wo zur Hölle, Alter? Wo ist das, wo? Wo ist das hingekommen? Gefühlt vor 5 Minuten haben wir Gummiknautschal gespielt. Gefühlt vor 5 Minuten war grad mal Visage. Jetzt ist dann bald wieder soweit. Verschreien wir's einmal nicht, weil der Sommer fängt grad erst an. Und im Sommer ist generell ein wenig ruhiger, da spielen wir allgemein Dinge, die wir so, was wir da wieder auspacken könnten, wenn wir nicht wissen, was wir spielen sollen. The Hunt. Das Jägerspiel. Können wir mal reinhauen. So. Resident Evil. Wahrscheinlich in dieser Saison vor der Sommerpause noch das interessanteste Spiel des Jahres. Dann kommt Ende Mai Days Gone. Das ist auch so ein Zombie-Apokalypsen-Open-World-Spiel, aber Singleplayer, storylastig. Und wenn man da, das können wir mal probieren. Ja, also mich interessiert sowieso, privat werde ich so und so spielen. Was heißt privat jetzt? Ich hab so, oh, der feine Herr spielt privat separate Spiele. Oh, das ist aber elitär, Alter. Jetzt muss ich erst mal, muss ich mal schnell Spiel zumachen. So. Und Days Gone gibt's schon ewig, oder? Ewig gibt's es nicht, wann ist es denn rausgekommen? Das ist ja PlayStation exklusiv. Days Gone, war das nicht einer der ersten Launch-Titel und letzten Spiele? 26, echt jetzt? 26. April 2019. Das ist schon 2 Jahre alt. Echt jetzt? Das hab ich nicht gewusst. Ich hab gemeint, das ist letztes Jahr rausgekommen. So wieder, was ist? Das hab ich jetzt gar nicht gecheckt. Ich mein, das ist letztes Jahr rausgekommen. Und jetzt ist es halt ein Jahr später, nach Release, jetzt ist dann für den PC verfügbar, weil die Exklusivität von Sony verfällt. Anno kann man auch mal weiterspielen. Ja, ich weiß nicht, Anno stickt mich grad gar nicht. In Anno hab ich schon offstream so viele Stunden versenkt, dass mich das einfach nicht mehr stickt, Alter. Da fix ich euch lieber ein paar von euch Leut an, an einem Wochenende mal, wir spielen Eve. Und machen wir eine eigene Corp auf und überhaupt und sowieso. Ja, einen interstellaren Alpenbund. Aber das, Eve ist zu viel. Eve ist zu viel. Han Leute herin, die Eve spielen? Eve Online, Weltraum, Sandbox, Hardcore Sandbox Spiel. Ist jemand da, der es spielt? Stolzer Löwe nochmal, schau mal durch die 80er, 90er Werbung mit deiner Reaction. Das kann man auch machen am Montag. Das stimmt. Das stimmt. Landi, kommt eine neue Version, hab ich gesehen, ist angekündigt im Quartal 4, Ende des Jahres. Das werden wir unmittelbar nach der Sommerpause spielen, das ist ja sowieso klar. Auch wenn Horror Oktober ist, ist mir scheißegal. So viele Leute von euch wünschen sich, dass ich en Landi spiele. Ich bock noch so hart weg seit über einem Jahr, seit über 2 Jahren. Seit 2 Jahren, seit einem Jahr, ich weiß nicht mehr. Egal, lang auf alle Fälle. Und hab versprochen, wir spielen den neuen, wenn er rauskommt, also werden wir das auch tun. So. Kreuzbot und der Lacher. Also, mal DayZ aussetzen, kann man auch mal was anderes zocken wie RimWorld, Far Cry, LS, du hast doch so viele Spiele. Das ist nie das Problem der so viele Spiele. Und wenn gar nichts mehr geht mit dem Lee, dann ziehen wir F11, was? F11 in Erwägung. Was ist denn F11? Du meinst wahrscheinlich Formel 1. Rennspiele werden wir bei mir nicht sehen. Ich bin jetzt nicht so der Rennsepp. Jetzt schauen wir, muss ich mal kurz in den Chat reinschauen, ob da irgendjemand auf Eve antwortet. Auf alle Fälle Eve, der Simon, aha. Der Maddox, 2 Jahre, kann sich jetzt natürlich darauf beziehen, auf Eve, weiß ich jetzt nicht. Das Wölfchen bettelt immer noch um Moss. Weißt, was ich auf der Liste hätte für Montag? Also Rick and Morty VR-Spiel. Weiß ich noch nicht. Minecraft ist auch ein Sandbox-Spiel? Ja. Rotorex, hab's Eve probiert, war mir zu aufwendig. Das ist der Kiddie Noob Filter. Gar nicht schlimm. Schmiedi, geht Transport Fever mal wieder weiter? Vielleicht einmal eine neue Map. Vielleicht aber auch einmal eine neue Map anfangen mit Inseln. Und nur mit Boote und so. Auch lustig. Na, F11 in DayZ selber. Ach so. Ja, F11 passiert vielleicht ja sowieso. Transport Fever, ja. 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 Herr Kreuzbot, Biomutant kommt auch noch im Mai. Das hab ich vergessen. Das werd ich auch anspielen. Das ist was, was ich auf alle Fälle, weißt, Biomutant und Days Gone. Was hat denn Days Gone Playtime? Jetzt pass auf. Playtime Days Gone. How long is Days Gone? Main Story, Average, Median, Rushed und Leisure. Wie spricht man das aus? Leisure. Ich glaub schon, Leisure. Also durchschnittliche Dauer der Hauptstory 37,5 Stunden. Das sind 15 Streams. 15. Das heißt, das kann man durchstreamen bis zur Sommerpause. Das werden wir nicht tun, das ist mir zu lang. Außer das ist das beste Spiel aller Zeiten. Und das glaub ich nicht. Ich hab halt das Gefühl, das ist dasselbe 0815 Open World Gedöns wie halt alles andere auch. Und deswegen dauert's auch so lang. Weil du 8 Jahre lang von A nach B fahren musst und es nichts passiert und was weiß ich, was alles. Aber wir werden es ausprobieren. Das ist vielleicht auch so ein bisschen prädestiniert für einen Samstagstream, wo wir mal 3, 4 Stunden streamen. Völlig zusammenhanglos und unangekündigt natürlich. Schauen wir mal. Aber ich werd's halt offstream auf alle Fälle spielen, weil ich das Setting einfach mag. Ja? So. Ihr schreibt so einen Haufen Zeug. The Day Before, The Day Before, das muss erst einmal kommen und das muss ich, das, ganz wichtig, The Day Before. Unbedingt vorher anschauen. Ja nicht blind am ersten Tag kaufen. Das schaut zu gut aus, um wahr zu sein. Merkt euch meine Worte. Hast du eigentlich wieder mal Cyberpunk weitergespielt? Nein, Cyberpunk reizt mich überhaupt nicht. Null. Weiß ich nicht warum. Am Anfang geflasht, dann nie wieder. Half-Life Alyx fertig zocken hab ich auch schon überlegt, aber zahlt mich auch nicht. Frag mich nicht warum. Planschbecken-Stream kommt im Juni, Juli, wenn's so heiß ist, sowieso, weil wenn die Alte ihre Scheißhaustepf reinhalten darf, dann darf ich das auch. RimWorld kann man auch mal wieder spielen. Outlast kommt, ja, ist aber noch nicht da. Matthias! Erstmal muss der LeBron sterben, oder? Ja, den werde ich ja irgendwann einmal selber da im Ende setzen. Aber trotzdem brauchen wir für Montag ein Spiel. Ich brauche ein Primetime-Game. Machen wir's so, wenn er bis zum 20. Stream lebt, eins zu eins auf der Insel, wer gewinnt, bekommt alles oder er entscheidet sich für F11. Mal schauen, mit dem Messer bist du ja gut. Naja. Schauen wir mal. Ich glaube, ich werde dem Ganzen unerwartet selbst ein Ende setzen. Hab ich so das Gefühl. Der stolze Löwe hat noch gefragt, was ist Eve genau? Kannst das mal erklären? Möcht man das mal anschauen vielleicht? Das ist so scheiße zu, das kann ich dir nicht erklären. Ich kann es nicht erklären. Eine Videos anschauen, das ist das komplexeste Weltraum-Sandbox-Spiel, das es gibt. Nicht das ich kenne, sondern das es gibt. Ganz einfach. Was macht Eve so besonders? Der Permadeath. Das heißt, wenn du stirbst, wenn dein Raumschiff weggeschossen wird, dann ist es weg. Musst du ein neues kaufen. Ich kann's net erklären. Sehr viel Zahlen, sehr viel Zahlengedöns und sehr viel Optionen, seine Schiffe zum Zammenbauen. Es ist so unendlich, was du in dem Spiel machen kannst, dass ich net weiß, wo ich anfangen soll. Und alles, und das ist die große Hürde, das ist die große Hürde. Und alles davon wirkt auf den ersten Blick sau langweilig. Alles davon. Egal, ob's Missionen machen ist, sowas wie Quests in WoW zum Beispiel, ob's Minen ist, ob's PvP ist, ob's Industrial ist, ob's mit Blueprints, ob's Trading ist, ob's egal, was du in dem Spiel machen kannst, wirkt am Anfang langweilig. Ist's aber net. Du musst es halt mögen. Da gibt's kein Dazwischen. Entweder du liebst es oder du kannst nix damit anfangen. Das war's. Der Timo Beck sagt, erklär mal Sandbox. Sandbox. Nix anderes wie, kommt direkt übersetzt, Sandkasten. Meister, Tomb Raider fertig. Alter, Tomb Raider klang ich nie wieder. Wenn ich noch einmal in dieser Quicktime-Event-Scheiße sterben muss, fliegt der PC aus dem Fenster. Nein. Tomb Raider, nix. Es gibt kein Singleplayer-Spiel, das auch nur ansatzweise an Eve kratzt. Da braucht mir keiner mit X Rebirth kommen. Oder was gibt's noch, was so ähnlich ist mit X3, X4 oder so, glaub ich. Hab ich nie gespielt, aber macht auch so einen halbscharigen Eindruck. Das sind alles kleine Kinder von Eve. Nichts kann da mithalten. Ich weiß nicht, wie ich's erklären soll. Alter, bitte eine Runden im Livestream. Was, Eve? Das kann ich euch nicht im Live, das kann ich euch nicht im Stream zeigen, Alter. Kann ich euch nicht zeigen. Erstens mag ich euch meinen Namen im Spiel nicht zeigen, weil's das letzte Spiel ist, wo ich meine Ruhe hab. Und wo ich da bin und wo ich da daheim bin in Eve, spielt eine Rolle, und wenn Leute da sind, die Eve spielen, dann weiß ich, dass ich da keine Ruhe mehr hab. Eve ist eher ein Jahresding. Wer da noch keine 10 Jahre drauf hat, braucht nicht mehr anfangen. Und das stimmt nicht, finde ich. Das stimmt nicht. Ich mein, du musst ja nicht in die fetten Alli-Fights mitkämpfen, sondern du kannst da mit einer kleinen Corp ein wenig was reißen. Ich bin in einer kleinen Corp und wir wohnen mal im 00 seit Anfang der Zeit. Und es haben schon riesengroße Allianzen versucht, uns da rauszuprügeln. Und wir sind mal immer noch da. Warum? Weil wir einfach anders spielen. Ganz einfach. Advanced Grillstream. Ja, vielleicht gibt's auch mal einen Grillstream. Keine Ahnung. Schauen wir mal. Dead by Daylight hab ich auch schon mal überlegt. Es gibt so viel. Es gibt so viel. Crosspot! Du hast noch immer nix über Biomutant gesagt. Boah, fuck, Alter, das stimmt. Biomutant möchte ich auch offstream spielen. Hab ich halt aber auch das Gefühl, da haben wir dann zum Open-World-Gedöns gekommen, die Spiele dauern immer saulang. Ja, weil man 100 Jahre lang von A nach B und bla und so ein wirklich Story-Spiel ist dann nicht. Aber Biomutant soll zwischen 6 und 10 Stunden dauern. Da haben wir mir gedacht, hey, da wenn wir uns rein auf die Hauptstory konzentrieren, das können wir uns einmal anschauen. Ja, werden wir uns auch einmal anschauen. Wir werden sehen. Biomutant interessiert mich, das war cool. Ist ein kleines Team, das das entwickelt hat. War cool, wenn das ein gutes Spiel war. Days Gone, hauen wir vielleicht einmal am Samstag ein, vielleicht auch einmal unter der Woche, schauen wir uns einmal an. Vor allem den ersten Stream, ja, die ersten 2 Stunden, 4 Stunden in solche Spiele, die sind immer sehr, da passiert viel und so und Ding, kann man schon mal machen. Und Resident Evil, das ist so der Plan für Mai und natürlich der LeBron. Da werden wir uns ein bisschen herausfordern, ob wir uns nicht irgendwie umbringen können. So, Leute, Dankeschön fürs Zuschauen. Jetzt ist Ruhe. Ich tu jetzt noch ein wenig Even. Sag ich dir, was ist. Ich weiß zwar nicht, was ich tue. Vielleicht tu ich ein bisschen umeinander scannen, ja, ein bisschen Explo, für die Leute, die sich auskennen. Im 00 natürlich, wo denn sonst? Was weiß ich, da im Highsec umeinander gurk, langweilig. Außerdem ist da in einer Site haben keine 3 Millionen nicht drin, bei 3 Millionen, da fang ich nimmer an, Alter. Da fang ich nimmer an. Nein, Schmarrn, so viel Ahnung hab ich leider Gottes nicht von Eve, obwohl ich einen Account hab, der 2007 geboren ist, und 70 Millionen Skillpunkte und hab aber nix anderes zu tun wie PvP, darum hab ich von Missionen keine Ahnung, ich hab von der Hälfte, von einem Dreiviertel Spiel keine Ahnung und das versuche ich jetzt grad nachzuholen. So! Friends of the Sun. Danke fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, Like da lassen, Abo da lassen, Glocke aktivieren ist das Allerwichtigste. Dann kriegt ihr mit, wann ich online bin. Sprich, en Livestream start. Was ich aber sehr regelmäßig, und da klopf ich mir selber auf die Schulter, weil so regelmäßig hab ich noch nie irgendwas durchgezogen, jeden Montag und Mittwoch 20 Uhr eine Ankündigung gibt's bei mir im Discord am Sonntag, was wir spielen, wann wir's spielen, bla bla bla. Video kommt diesen Sonntag keines, aber vielleicht am Sonntag in einer Woche. Weiß ich noch nicht. Ich hab angefangen damit, weiß aber nicht, wie ich fertig bin. Weiß ich noch nicht. Das weiß ich noch nicht. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Donations. Vielen Dank an ein paar einzelne Spezialisten. Zusammenreißen wieder. Das darf nicht wieder so eskalieren, wie das am Anfang des Monats war oder wie das im März war. Please, chillt's eure Knierscheiben. Dennoch natürlich Dankeschön, ich tät liegen, wenn ich sag, mich freut's nicht. Is aber auch klar. Danke an die neuen Mitglieder, die heut dabei waren. Danke an die alten Mitglieder. Herr Kantecker, merci für den Fünfer. So, hau mich in die Hopfen. Nächster Stream, My Name is Mayo. Was? My Name is Mayo? Ich glaub, das ist ein Spiel, oder? Wenn mich nicht alles täuscht. Ist das nicht ein Spiel? So ein Indie-Ding? Ah, ja, weiß ich nicht. Ich hoff wie immer, euch hat's gefallen. Wenn's euch nicht gefallen hat, täten nicht so viel Leut zuschauen. Das ist aber irgendwie so ein bisschen eine dumme Frage, aber egal. Ich frag trotzdem! Also was jetzt, Matthias? Alles klar, dann sehen wir uns am Montag, ich geh am Mittwoch nochmal ins Erfeld, mal schauen, ob's gut geht. Ich glaub schon. Wenn ich durchhelche, dann haut's auf alle Fälle hin. Herr Matthias, merci. Herr Kantecker, merci. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Merci an die ganzen alten Mitglieder, die schon seit über was weiß ich wie lang dabei sind. Bussi aufs Nussi. Natürlich fällt am Schluss auch noch schnell mein Pippo runter, was auch sonst. Was das da wieder ist, das weiß kein Mensch. Passiert nach 10 einfach. Ich weiß nicht, was das soll. Lasst mir's laufen. Hashtag Zombie Alert. Nice. Press Triple F für die Moderatoren, die seit Monaten Überstunden machen wahrscheinlich. Ich hab aber schon 100-mal gesagt, dass sie um 10 abhauen sollen. Um 10 ist Schluss. Ja, 10 ist Schluss. Bussi aufs Nussi. Dankeschön fürs Zuschauen. Wir sehen uns nächsten Montag, zwischenzeitlich im Discord. Und weißt du eh, wie es ist? Es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Wie immer, hauen Sie sich hinein. Habe! Schönes Wochenende vorab, habe die Ehre.